Oh nein. SpongeBob. Gesegnet sei die magische Miesmuschel. Du. Echt, du Magische schockierst mich. Miesmuschel, was sollen wir Seit wann jetzt schaust du tun? Gar nichts. Was? Ihr könnt doch nicht einfach gar nichts tun. Zirp, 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 zirp. Wie ist das gegangen? Gary? Miau. Richtig! So, und ich kann auch schon kommentiertes Kommentar von kommentierenden, kommentierenden, kommentierenden Kommentare Oh, kommentieren. bist du wieder am Streamen? T-Shirts incoming. Und Senpai, hi, was geht, was geht? Oh shit. Wenn dir nicht auch alle ein T-Shirt, wo drauf steht, kommentiertes Kommentar von kommentierenden, kommentierenden, kommentierenden Kommentare kommentieren. Ja, geh doch R. Eben, Ich nehme eins. eben, Schick rüber. eben. Muss ich machen, Mann. Muss ich, Alter. Ich will so ein T-Shirt. So, und damit würde ich auch sagen, herzlich willkommen, meine lieben Zuschauer. Was geht? Wir sind zurück da in Assassin's Creed Valhalla. Mit mir im Baba J, natürlich, mal wieder King am Start, oder? Ohne mich läuft nichts. Ja, ich bin einfach Baba, ich weiß, ich bin King Pro und so. Ja, Mann, das muss einfach Baba sein. oder Gaga? Nein, Lady Gaga ist jemand anders. Auf jeden Fall. Jetzt schießt er schon wieder drin. Immer ja muss nicht er mehr. mir meine Intros go versauen. Ich Gott sage nichts mehr. verdammt. Gell? Ich bin ja Ich sage ruhig. nicht mehr, bis der Stream wieder fertig ist. Und tschüss. Ach komm. Sie ist ja eh nicht durch. Zirp, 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 Ja, zirp. genau. So, also, jetzt habe ich da nämlich vor mir den Basim. Aber da ich nicht so gern mit dem Basim rede, wegen seiner verdammten elendigen Ja. Drecks. Aha. Verschissene Unterhose. Nuttensöhnige Nein, das ist jetzt keine Unterhose. Schwabbeltittige Ah, Alter. Scheiß Pausene. Ding, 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 ding. Bim. Ding, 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 ding. Reden. So, wir können weitermachen. Gut, also. Ai, ai, ai. Ich weiß nicht, ich glaube, er probiert damit so, weißt, so die Bedeutung von seinen Worten klar machen. Aber das Einzige, was es mir klar macht, ist, dass ich ihn irgendwann, wenn es niemand mitbekommt, wird umbringen. Pause. Moment. Denkt über meine Worte nach. Es ist jetzt eine Pause. Hä? Denkt über die Worte nach. Denkt darüber nach. Sie sind so fucking bedeutend, dass man muss eine Pause machen beim Reden, weil sonst begreift man nicht, wie bedeutend die huren Worte sind. So, gut. Ich habe mich beruhigt, alles easy. Wir können weitermachen. Also, Quests. So, Jay. ja. Oh, das ist eine gute Idee, danke schön. Ich bin hässig. Er macht mich so hässig. Wieso macht er das? Die huren Pausen beim Reden. Red doch einfach am Stück. Sag mir doch einfach, was du sagen willst. Komm auf den Punkt, du Arschloch. Ah, jetzt weiss ich, wer er ist. Der John. Der tut immer sätzchenweise schreiben. Das kauft Nerven. Gell? Steht alles Ich an einem kenne Stück. Das. Steht alles an einem Stück, ja. Ja, du hast jetzt gelesen, was du mit dem John machen musst. Du musst ihm ins Müsli schiessen. Das Müsli. Ja, So. Ah ja, das haben wir auch noch gehabt. Weißt du was, ich habe echt keinen Bock, zum jetzt mit dem Basim reden. Darum gehen wir jetzt von da, wo ich direkt vor meinem Ziel stehe, einfach wieder weg. Leck mir am Arsch, du kleines Nottenkind. Ich will nicht mit dir reden. Du Penner, du Verdammte. Dann machen wir Teleport zu diesem Ort. Dann mache ich Mord an diesem Ort. Okay. Brenne alles nieder und bin wieder fort. Ja, das ist so standardmäßig. Ich komme neu mit hin. Wenn ich ankomme, dann ist dort der gemütlich schöner Alltag. Wenn ich gehe, dann liegen überall Leichen rum und alles steht in Flammen. Okay. Ja, Also nein. Die armen Leichen. Hoffen wir mal, dass niemand herausfindet, dass mir im Real Life auch meistens so geht. Aber ist ja gut. Ja. Krat im Haus. So, hüpfe da Wie ist das rüber. gegangen? Morgenstund hat Blei im Mund, oder wie? Ja. Ich bin zwar Obwohl, man muss ja sehr sagen, also ich müde. kann ja wenigstens ehrlich sagen, ich habe noch nie in meinem Leben jemanden verschossen. Ich lebe noch alle, die du umgebracht hast, gell? Ja. Hey, ich habe gesagt, ich habe noch nie in meinem Leben jemanden verschossen. Eben. Okay? Ja. Ich habe noch Nein, nie sich Knarre selber benutzt. inklusive. Nein, ich habe noch Nein. nie eine Knarre benutzt. Brauchst du nicht. Psst. Ich habe auch noch nie ein Gewehr benutzt. Ja, sie hat jetzt gerade von Gewehr geredet. Ja. Gewehr, ohne Gewehr. Ja. Ohne Gewehr. Klong. Nein, da gibt's ganz anderes. Oh ja. Ah, da gibt's genug. Ui. Oh, viel, viel interessanter ist. Ja. Hey, was machst denn du da? Bist du so ein Buschkind? Was läuft denn mit dir? Skidl, hallo Soma. Soma, was geht hier vor sich? Ich schwöre, was machst du in dem Gebüsch? Oh, habe ich dich gerade beim Kacken gestört? Oh, Entschuldigung. Odin wacht über uns. Brennen wir hier alles. Sicher noch reingeschaut, die blöde Wird keine Dumme. Waffen mehr von hier. Oh, warte, ich muss meine Schuhe. Oh, meine Schuhe. Meine Schuhe. Oh Mann, die Schuhe sind neu gewesen, du grusige Alter. Hinterlass doch deinen Dünnschiss nicht überall, Gottverdammt. Also komm, stürzen wir uns ins Was? Die Bogenschützen? Wir legen Feuer aus der Ferne. Sie Wo werden hast sich du dich zerstreuen wie herstürzen? Katzen. Eine Ins gute Getümmel. Entscheidung. Einverstanden. Bogenschützen! In Stellung! Bereithalten, Eivor! Wenn sie uns sehen, greifen sie an! Wir müssen die Männer schützen! Ah, wir müssen die beschützen. Okay, aber Also nicht mit umbringen. Also nein, ich meine da unsere Bogenschützen muss ich beschützen. Bogenschützen Okay, beschützen, mach das mal. tönt so behindert. Wieso tönt das behindert? Das macht doch Sinn. Aber es tönt behindert, weil die Wörter aneinander behindert tönen. Angriff ist die beste Verteidigung. Los, schlagen wir zu. Behindung gesagt. Bewegung, Männer! Stürmt die Stadt! Behindi. Behindi. Jetzt fang mal an brennen. Ah ja, jetzt brennt's ja. So, Karwalla niedergebrannt. Sali, was geht? So, ich brauche da nochmal eine Fackel. Danke schön. So. Brennt noch nicht alles. Ja, nein, da hat's noch einiges zum Abfackeln. So, ah nein, das ist nur die andere Seite von dem Haus, das ich schon angezündet habe. Ey, das mag ich nicht besonders, Digi. Das finde ich nicht so geil. Kannst du aufhören mit dem? Ich habe gerade langsame Waffen, das ist ein bisschen unfair, was du da abziehst. Ja, das Okay, geht weißt- vielleicht von dir Brandstifterei, ja. Dann machen wir das halt so. Bam. Hau ich ihn halt in die Mauer rein. Geht auch. Was bist denn du, ein Waffenknecht? Komm, geh down, du hure Knecht, Alter. Uli der Knecht. Uli der Schwert, Mann. Und schon wieder etwas lostreten. Also, ey. Hey, ja, schau mir das Schwert mal an. Das ist Uli der Schwert. Kannst nichts dagegen sagen, Mann. Uli der Schwert. Tausend Schlachten geschlagen. Doppelschneidig, Mann. Titanlegierung. Klär, oh fuck. Jetzt hast du dein eigenes Schwert geschlissen. Du Mongo. Ist das nicht einmal, warte jetzt, in Elder Scrolls irgendwie ein Problem gewesen, von wegen Rüstungen? Wenn man das so im Real Life würde anschauen, wäre, glaube ich, die härteste Rüstung irgendwie aus Glas. Ja. Irgendwie so etwas haben sie mal, ist verdammt schräg. Aha, ja, im Elder Scrolls gibt's Glasrüstung Ja, genau. und Glaswaffen, ja, voll. Oh, obwohl das ja die stärkste eigentlich sollte sein, aber ja, wenn man es so anschaut, ist es Glas. Wie geht's? Ja, also die stärkste von den leichten Rüstungen. Es gibt, Ja, aber trotzdem. Die stärkste Rüstung im Spiel ist die Ädria-Rüstung, die ist dann schon etwas anderes. Das ist dann nicht so zerbrechliches Glas. Das kann man dann ernster nehmen, wenn man die anhat. Ja, komm, sonst hast du ja wirklich so, also so wie ich mich erinnere, habe ich dort vor meiner Brust so einen Brustpanzer gehabt, der aussieht, als hätte ich grüne Titten. Ja, Ne Möpse. Grüne Möps. Grüne Ja, Möpsli. bravo. Grüne Möpsli. Oh fuck. Ja gut, Das hat niemand gesehen. Oh, es brennt gleich, cool. So, rühren wir es nochmal auf. So. Ah, nicht bereicht, schön. Ah, come on, ist sie jetzt extra schauen. Boah. Dann muss das Hühnli jetzt sterben, so. Ich bin nicht extra What the schauen, fuck? ich bin schon lange drinnen. Achso, okay. Das Hühnli hat irgendwie ein bisschen gespreizte Schenkeli. Boah, jetzt kommt wieder so einer. Alter, weißt du was? Leck mir am Arsch. Ich nehme jetzt kleinere Waffen, dann gibt's auf die Fresse für dich. Du Scharmützler, du. Scharmützler. Hey, ja. Wie jetzt? Was für ein Angebot ist denn da drinnen? Wieso kann ich jetzt gerade nicht ausrüsten? Jetzt, hallo? Velo. Neu auf. So. Jetzt ist gegangen. Okay. Gut. Diesen haben wir und diesen Hammer. So. Also Hammer oder Schiff? Nein. Meine Hammer. Schau jetzt. Au! Don't pieks me! I don't like this! So, und da darfst du es wieder haben. Gut. Ey, was geht? Ah cool, jetzt kann ich dich sicher auch so geil hinrichten. Heide, komm noch hin, komm noch hin! Bam! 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 Du musst nicht wegfliegen. Komm da hin, hab ich gesagt. What the fuck ist mit mir los? Hallo, bin ich irgendwie betäubt? Ah, ich kann nicht können hinrichten, verdammt, ich hab's verkackt. Egal. So. Wer wagt's? Wo kommen die Pfeile her? Machst was? Ey, Digi, lass es. So. Ah, das ist ein Gegner, das habe ich nicht gerafft. So. Was für ein netter Versuch. Du bist tot. Ah, das ist dir nicht klar gewesen. Okay, alles klar. Was? Code für modernes Warfare. Ja. Finde Ja, ich auch. Okay. Hat sie mir jetzt da nicht irgendwas von Schlüssel angezeigt? So, keine Ahnung, Tür öffnen. Ist der da rein? Okay. Ich höre mich selber. Interessant. Okay. Ich höre mich selber. Ja. Das gibt jetzt ein unendliches Echo. Das gibt jetzt ein unendliches Echo. Das gibt jetzt ein unendliches Echo. Hör auf! Hä, du? Ernsthaft jetzt? Ich muss mich können auf mein Spiel konzentrieren, du Assi. Hey! So. Truhenschloss, Schlüssel. Wir Truhe. haben leislich, weisst du, dass man es nicht hört. Das Angenehme. Bla bla bla. So. Wo ist dann diese Schlüssel für Schlüssel? Da hinten. Gott verdammt. Innen falsch, Mann. Aha. Oh. Ja, pff, scheiße gelaufen, würde ich sagen. Ich lasse seine Klöten nochmal spritzen. Ha, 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 ha. Oh je. Oh. Ja, wie kann ich ihn runterholen? Muss ich raufklettern zu ihm? Okay, das ist falsch Fast gewesen. so. So. Ey, jetzt muss ich jetzt übers Haus da hin. Es ist doch so behindert, Alter. Der Klötenrich will nicht runter. Ah, jetzt kommt doch nicht wieder runter, du Honk. Oh, So. Das ist Donk. Das spielt keine Rolle. So, jetzt, wie komme ich jetzt? Hallo, wie geht jetzt? Hallo, diese. Jetzt, Gopferdammi, komm da runter. Ich verstehe nicht. Ja, vor allem sieht man kein Seil oben durch, wo man einfach abhauen könnte. Ach so. Hab den Schlüssel. Arschlecken. Ciao. Mann, ich bin blöd. Hey, nur ein bisschen unbeholfen. Nein. Okay. Ja, ein bisschen. Yay, und das alles für einen Kupfernickelbarren. Geiler Scheiß, Mann. Ich bin reich. Ah, und ein bisschen Titan. Okay, Titan. Wuhu. Ole, ole. Ole, ole. Ole, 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 ole. Genau. So, gut, Quests. Kuss. Dann muss ich jetzt wohl gleich Ja. zum Basel-Ding da. Ja, da, der Basel in. Ich meine, niemand hat gern Basel. Mhm. Ja. Ja. Ich kann sagen, schon Schlucks. Hä? Ja, Nein, mach ich hab auch. geschluckt. Ja. Ja, die hure Basler, ich schwöre. Schlimm. Schon Der schlimmste von ihnen ist der Basim. Ah, ja. Ja, der Baselim. So, aber ich glaube, jetzt muss ich da fast gleich zu dem, oder, was steht denn da so, wenn ich jetzt das anklicke? Nur das, okay. Ja gut, nein, die Festung machen wir in dem Fall am Schluss. Ich nehme an, das ist das Schwerste. Dann gehen wir jetzt zuerst zum Üben. Okay, das sind ja nur 2000 Meter. Ist ja nichts. So. Verdammt, ich kann dort nicht hinreisen. Dreck. Wieso Schnellreisen nicht verfügbar, Arschlecken Hurensohn, du? Ja, das nützt nichts. Das nützt jetzt wirklich nichts. Ja, nee, ne? Nein, nicht wirklich. Verdammt, oh Mann. Aber. Und keine in der Nähe. Nein. Ich muss das jetzt so machen, dass ich jetzt da zu meinem Boot reise, dann nehme ich mein Boot, fahre da ein paar hundert Meter mit meinem Boot, steig aus, nehme mein Pferd und reite hin. Jawohl. Ja, Mann. Wie geil! Wie geil! Wie geil! Hey, aber der Edi zieht echt durch mit dem nicht reden, ha? Hätte ich nicht gedacht, hätte ich nicht gedacht, ja. Ja, er kann manchmal, weißt du, wenn man es im Griff hat mit Kinderschuhen, ist das kein Problem. Was soll jetzt das heißen? Heißt das, ich bin kindisch oder was? Wie hast du dich angesprochen? Ja. Der Edu lacht sich mega einen krumm. Ja, logisch, man hört es ja. Boah, ey, was ist los mit euch? Ich bin scheissdreck kindisch. Gott verdammt, ich brauche Gummibärli. Was sind meine Gummibärli? Da. Ah, ich brauche Gummibärli. Ja, ist ja logisch, klar. Ja, etwas gegen Gummibärli. Ah, feine, feine Bärli. Echt? So süß. Gummibärli sind fein. Nein, da habe ich andere. Bärli. Meine Einhörnli. Okay. Ah ja, stimmt. Ich habe auch noch Schoki-Bananenli. Ich habe schwarze Einhörnli. Edge, Badge. Ich habe ein Einhornschiff, Edge Badge. Ja, aber das ist nicht so süß. Ah ja? Ey, du, ich habe gemerkt, man hört nichts von dem. Hey, ja, du die Stimme, der hört das nicht. Sag ich doch. So, schau, wie süß das ist. Wo hast du deine Miezi oder da oben? Ich finde die geil. Ah. Schau mal, ich bin grabschen der Hammer von meinem Miezi. Oh. Ich fass dir an die Spitze vom Hammer. Kannst auch das spitze Horn wegnehmen? Warte. Nein, das geht irgendwie nicht so ganz. Aber ich kann vorne dran hängen. Und ein bisschen mit dem Pferd rummachen. Ja, das sieht so pervers aus, ehrlich. Okay, ich gehe ja. Also gut, okay, nein. Nein, das ist jetzt wirklich, das ist Missbrauch. Missbraucht doch das Einhorn nicht so. Oh, Schau, da ist ein Sünneli für dich. So kannst du wieder ein bisschen oben runterkommen, dann ist auch wieder alles in Ordnung. Das seht ihr ein, hey. Eigentlich fehlt dort ein anderer Kopf, so wie bei Teletubbies, das Kindergesicht drin, da würde es genau passen. Hey. Was ist denn das dort hinten für ein huren Auflauf? Ey? Eine Hurenarmee ist dort hinten gerade gestanden, Mann. Und die spähen die sicher gerade aus. Alter, ich wette, Mann. Also wundert es mich nicht. Also 2 Berittene hat's und circa etwa 20 Unberittene. Schau dir das an. Soll ich probieren, die alle alleine umbringen? Ich mach das jetzt einfach, komm. Ah. Was ist in mich gefahren? Ich will töten, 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 töten. Was? What the fuck? Schaut euch das an, what the fuck? Was macht ihr alle da, Leute? Und Scheiß bin ich tot. Schau, ich lebe immer noch. Ja. Bäm! Kopf ab, Alter. Next! Stampf! Bäm, Alter. Ich glaube, die sind nicht mal gross auf Kämpfen. Also die sind eher in der Defensive als in der Offensive. Ja, die wollen, ich Nein, glaube, die nicht. wollen das einfach überleben. Habe ich auch so das Gefühl, sie rücken mir wieder zurück. So. Ja, schon, Mann. Scheiße, ne? Tja, aber da ist ein Jay, der lässt nicht zurückrücken. Die sind nix gut. So, ah, da hinten hat's nochmal einen. Ich treffe ja. Sogar mit seinem eigenen Schwert treffe ich ihn. Oh nein, so ein hure Pikenier, der geht mir auf den Sack, Mann. Hör auf, ich hab das nicht gern. Halt mich nicht auf Abstand. Bäm! So. Ah, der nächste, Alter. Du dreckige kleine Hure Missgeburt. So. Nein, bleib liegen! Ah, jetzt steht er nochmal auf und will nochmal alles geben. Will er nochmal alles geben? Ja. Ja. Tja. Bye, Mofo! Next. Aber da haben sich wirklich ein paar zurückgezogen, hä? Mhm, da hat es mal noch viel, viel mehr gehabt. Jungs! Au. Nicht von der Seite anficken, habe ich nicht gern. Aha. So. Plündern. Also ganze Defensive sind sie nicht, das ist, wären sie schon lange weg. Ja. Okay, wir bleiben noch. Hör auf mit deinen huren Brandpfeilen, habe ich nicht gern. Oh, und der nächste Kopf, der fliegt. So. Okay, und da. Kommst her. Huja! Hajo! Huja! Huja! Ja, der andere holt schon aus, bevor du überhaupt bei ihm bist. Ne? Aber egal. Ah ja, es ist wohl, das ist etwa so, wie wenn wir am Schwingbesseln sind. Yep. War da nicht noch Kommst du einer? nicht hierher, hau ab. Ja. Oh, guck mal, Schäfli. Nähe. Aua, vorher. Das sieht aus wie ein Elementarblick. Hä? Ja, das ist der, so Odins Sicht. Das, mit Ja, dem was kann kannst ich du jetzt mit Gegner diesen und so Schäfli? sehen. Ich kann sie plündern und Ah, ja, bekomme das davon so Leder und so. Und Fleisch und ja, okay. Genau. Also Tierknochen, halt so Zeug. Fleisch komme ich nicht über. Hey. Aber Innereien. Ah, gutes Zeug komme ich nicht über. Ich wollte sagen. So, Führung übernehmen. Gut. Sorry Leute, dass ihr da kurz haben müssen warten da. Ihr sind aber brav auf dem Boot geblieben, so ganz lieb, so nicht abgehauen und so cool. Ah, da hat es so ein paar Leute gehabt, denen habe ich kurz müssen zeigen, so wer jetzt der neue King da in England ist. In England meine ich. Okay. Wer hat gucken? Das ist der Hammer, ehrlich. Deine Farbe das sind zusammen zwei. Wer jetzt 3, 4, 4, 5, 6, 7, dann gibt's einen Regenbogen. Gott, schon ewig nicht mehr gehört. Da kommt noch dafür gefahren. Schaffen Jetzt wir habe ich noch. schon gemeint, ich sei in Genshin. Aber ich habe keine Flügel, die ich ausbreiten Ist mir im Fall auch schon so gegangen. Ich so am Pumpen so. Moment. ich So, ja, aber hä? Oh cool, ich kann sogar auf den Ah, Hammer Scheiße. draufhocken. Okay, das hat jetzt richtig falsch gestimmt. Wir gehen Das wieder hat runter. weh tun. So, und Kann nicht das hättest du umgehen. Jetzt nicht direkt sollen im Anschluss sagen. Ja doch. Wenn's passt, dann passt's. Es hat einfach gepasst, ja. Einfach passt. Einfach nur gepasst. So, Hühnchen geplundert. Hat mir Tierknochen gegeben, super. Blunder. Ja, Wunder, Mann. Blunder. Plünder, Plunder, oder? Ja. Oder so. Bäm. Ah, geht nicht kaputt. Okay. Bäm, geht auch nicht kaputt. Okay. Ja gut. Ja, ich hab gemeint, jetzt hat es etwas angezeigt zum da rumplündern, aber nein, hat's nicht. Okay. Oh, da hat's noch Himmelbeere. Himmelbeer. Es sind ja nur noch 500 Meter, aber ich habe keinen Bock. Ey, what the fuck? Alter, what the fuck? Come on, ich habe nicht Krähe gedrückt, ich hab Pferdli gedrückt. Das ist ein anderes Tier. So. Aber es geht dir, da kannst du wenigstens drauf hocken. Bei der Krähe wird es ein bisschen schwieriger. Ja, ein bisschen. Ein bisschen. Oh, guck mal, Hasi. Aber die sind mir Nehmen zu du flink, Hasi? Die verwitsch ich nicht. Ah. Ronny Bande, Ade, Mandegant. Bam! Sorry. Ja, ich dachte, du gehst auf Seite. Entschuldigung. Oh, schau mal. Himmelbeere. Himmelbeere. Himbeere. So. Gut. Himbeere. Hamburger. Hätte ich jetzt Bock drauf. So. Ich werde wieder nicht alt heute. Nicht, hä? So. Wieder da. Ja. Ja. Ist einfach doch schon ein bisschen ein langer Tag gewesen. Ja, Gott will es sagen, Eddie, hör auf, aber das ist nicht der Hey! Eddie gewesen, das ist der Eivor gewesen. Entschuldigung, Eddie, ich hätte dir fast Unrecht angetan. Hat die gleiche Stimme gehabt, gerade wie der Eddie. Ja, gut. So, aber jetzt habe ich es gar nicht gesagt, darum muss ich es jetzt gleich noch sagen, auch wenn er schon aufgehört hat. Eivor, hör auf! Wo ist die Mist? So, über! Red mit mir! Alles bereit? Für eine Stadt der Hallo Bauern und Miski, wo Hirten bist gibt es hier ziemlich viele Schwerter. du? Ja, mir Einer jetzt von auf dem ihnen Baum sieht aus wie ein verreckt. Tarn. Hat ein paar üble Kerle dabei. Ja, ein Er Tarn, ist ins scheiß Krankenhaus drauf. gegangen. Braucht noch ein bisschen länger, bis er down geht, aber down geht er gleich. Silos anzünden. Soll das ein Scherz sein? Sollen die kommen? Geil. Ich ein habe ewig Phantomschuppen. keinen fähigen Sachsenkrieger mehr getroffen. Na so. So, verbrenne die Kornsilos. Mach ich doch mit Freude. Ich nehme an, das sind die Türmli da. Hä? Ja, voll. Kornsilo, das haben wir keinen mehr zu fressen. Ja, doch, Ja. Schlag. Ja. Da kannst du kein Brot klauen. Aushungern. Aushungern lassen. Yes. Wenn du das Dorf nicht kannst erobern oder eine Stadt, dann lässt du es einfach verhungern, indem du den Güterweg zutust. Ja, wieso ist jetzt das Kornsilo explodiert? Okay. Ja gut, kann's mal geben. Hat vielleicht ein bisschen viel Staub drin gehabt. Maybe. So, next Silo. Türüm, türü, wo ist der nächste? Türüm, türü, wo ist Silo? Ja, voll da unten, scheiße. So. Machen wir da jetzt mal diesen da. So. Und werfen. Und das brennt. Ah, und dort oben hat's noch einen, cool. Krämpfe im Arsch. So laut wie du bist, werden wir ohnehin entdeckt. Ja, schon. Oh fuck. Ja. Ups. Eigentlich kann ich die da wählen. Und ja. Boom. Au. Au, au, au. Ich brenne. Au, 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 au. Oh, Entschuldigung, ich habe andere angezündet. Hoppla. Ja, Wieso wenn wir musst nicht du mehr so Feuer... nachstehen? Ich kann euch sagen, wenn wir nicht mehr Feuer kommen, sollte man es einfach lassen. Ah ja, du. Nicht damit gerechnet, dass es so weit ausbreitet. Ja. Du besser gesagt so Das ist schnell. Ja. Plötzlich gemacht. Ja. Das andere ist explodiert, also. Nicht meine Schuld. Dann bin ich schon. Ich habe nichts gemacht. Na, andere ist wirklich. Psst, komm her. Stirb. Psst. Da war nix. Psst. Hockt im Busch. Au. Okay, was ist jetzt das gsi? What the fuck ist das gsi? Dorne im Arsch. What the fuck, man. So, okay, next Silo. Karma. Was laberst du, Karma? Das hab ich nicht. Alter, ich kann nicht dafür. Oder Carmen. Eher. Ja, genau. So, jetzt brauche ich da einen guten Aussichtspunkt, dass ich da eventuell den Kornspeicher entdecke. Aber nö, I did see nothing. Oh. Ich habe gerade so einen Einfall. Das da ist doch alles Stroh. Das brennt gut. Ja. Und das ist etwas Grosses, was nachher brennt. Das gibt ein riesen Feuer. Yes. So. Ui, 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 ups, ich habe mich selber angezündet. Oh, hoppla, ey, das ist blöd gelaufen. Ey, aber immerhin brennt das Jarlshaus, das hat funktioniert. Au! Au! Verdammt, au! Löschen, Hilfe! Au! Ja, wo hat Au! Wasser, wo? Au! Schau dir das an, ich bin voll schwarz brennt. Au! Nisha! So. Arschlecken. Da, brenn. Au! Au. Das Du bist hat mich abgeschossen, umgebracht. ein bisschen, hä? Ja. Verdammt. Nein! Oh, da hat es dich um die Mühle geirrt. hä? Ja. Voll Balken hier. Lachen mich nicht aus. Ich bin schon genug traurig. Okay. Oh. Wenn es nur noch ernst würde tönen. Ups. Mutter, tu nicht so müde. Ja, ich bin. Keine Ahnung, aber wo. Ja. Die Frage, nächste Frage. Ah, sicher vom Halalala. Hm. Nicht wirklich, ja. Was war denn das? Oh cool, ich muss gar nicht so weit hin anfangen. Okay. Da hast du aber auch. Hast aber auch Glück. Hm? Zünd die einfach nicht wieder selber an. Nein, das Mal mache ich schlauer. So Du nämlich. zündest einen anderen an. Das wäre schlauer. Ja, vielleicht säckelt der auch so umeinander und zündet eh gerade alles an. Wer weiß. Oh nein, ich sterbe wieder. Nein. Ah, gut, nein, hat mich nicht umgebracht. Ich brenne nur. Au, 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 Du stehst au. auch völlig im Roten. Ja, ich kann nicht weg können. Der andere hat mich blockiert. Du brennst. Ich weiß. Dann stirbst Du du bist wieder. ja wieder ein Schwarzer. Schau jetzt, das ist furchtbar. Ja. Also ein Schwärzer kannst du glaub ich nicht werden. Die, Ja, doch, jetzt, hallo, ich kann da schön blau und gold. Jetzt bin ich da nicht verbrannt, alles gut. Ja. So, ja, was heißt jetzt ja? Ja, aber Was, ja, nein, komm, was willst du mir mit dem sagen? Dass einfach nicht mehr solltest brennen. Ich mag Ja, aber brennen. also, die Zukunft ist nicht so schlau, wenn du wieder brennst, dann verreckst du wieder. Gut, so Hi. nicht in dem, Au, bye. Okay. in dem roten Kreis innen steht, das explodiert. Macht Sinn. Tja, ich werde nicht verfolgt, oder? Doch, der Ja, sucht andere mich, Sachen. aber dort hinten ist er, so dass ihr das auch erkennt. Schön. Sucht da Das ist irgendwo jetzt in den sicher falschen Gebüsch. Ja, würde ich meinen. Er hätte nicht gewittert. Ich pfeife ihn mal zu mir. Kommst du? Entschuldigung. Ja, komm. Komm. Genau, von da ist das Geräusch gekommen. Bye. Psst. Nee. So, okidok. Nächste Mission. Ja, aber das ist jetzt kinderleicht gewesen, würde ich mal meinen, ne? Ja, so einfach geht das auch bei Assassin's Creed, wenn man es richtig macht und nicht so wie ich. Ja, doch. Ja, wäre ja langweilig. Ja. Sonst. Aber So, okay, ich muss jetzt da rauf und muss mit dem Basim reden. Das heißt, ich gehe jetzt wieder da hin. Und dann nehmen wir wieder mein Bötli und dann fahren wir wieder dort rauf. Aha. Ich habe ein Boot, ein Schwertchen und ein Pferd. Also in etwa, hä? Okay. Hey, Grinche Lang Boot. Dürü. Oh. Aber ja, dann geschickt gerettet. Gracias, gracias. Führung übernehmen. Oh. Habe jetzt der Führung. Oh. Wo könnten die hin? Hey Jungs, was macht ihr dort? Spaziergang, gehen ein bisschen badeln. So, machen wir diesen. Yay! Meine Farbe und deine. Ah nein, den haben wir schon gehabt. Ja, richtig. Aber es ist gleich der Regenbogen hinten. Ah, ist doch auch schön, wenn man es so von der Seite anschaut, oder? Ja, aber ja. So eine Regenbogenfahne. Und sie weht noch so im Wind mit. Wenn Das ist wunderschön das Boot, wunderschön. Wie kommt man eigentlich auf die Idee, solches Boot zu machen? Ich habe gesehen, man kann kaufen diese. Ich habe gekauft diese. Gib mir etwas mit Einhorn, dann ist zufrieden. Ja. Du musst nicht anhalten, ich will weiterfahren. Und ich will das Boot von der Seite sehen. Regenbogen! Ich habe den Jay mal gefragt, wie er eigentlich drauf kommt, auf die Einhörner. Warum das überhaupt so ist. Ich glaube, das hat er schon mal gesagt. Ja. Yep. Aber ganz genau weisst es ja auch nicht mehr. Was Nein, wirklich ausschlaggebend irgendwie so. war. Irgendwann hat es dann einfach angefangen. Pink fluffy unicorns dancing on rainbow. Wieso stoppt mein Boot? Ey, der Erik Aha, hat ich mich muss immer da hin, genervt also. damit. Ich hätte ihn können würgen. 24/7 ist das Ding gelaufen. Hey, irgendwann habe ich gesagt, jetzt muss ich hören. Ich schmeiß das Handy zum Fenster raus. Oh Ja, mit der nein, Zeit kannst du oh etwas nein. machen. Oh verdammte Scheiße, verfickte Ah, viel Ficke. Spaß. Oh oh. Oh, ich habe mich festgepackt. Das ist ja mies. Hey, ja, tschüss, gell, Au! Leute. Was? Hilfe! Was? Das ist gemein. Aber das kennen wir doch irgendwie, sich verpacken. Das ist Im gemein! Spalt drinnen hängen Im und nicht Spalt rauskommen, drinnen gell, hängen Schwo? bleiben und nicht mehr raus können kommen. Hey, das ist dann ein Scheiß. Oder du kommst schnell runter und irgendwie gerätst dummerweise in einen Spalt rein und du fliegst einfach. Du fliegst und fliegst und fliegst. Hey, Momo, willkommen. Was geht? Ah, Senpai hat mal geschrieben, man merkt schon, da hat wer gute Laune. Ja, han ich, danke. Und Massaker, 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 schreibt der Mumu. Okay, und Back. Ja, Back, Brudi, Back, ja, nicht cool. Nicht cool. Nein, wirklich. Aber ich bin immerhin wieder da unten gespawnt, das ist doch lieb. Einfach nicht mehr am gleichen Ort. Doch, das machen wir jetzt nochmal. Bleiben. Ja. Einfach nur so aus dem Ja, so was lustig ist. Ja, genau. Ja. Wo ist das gsi? Da. Okay. Echt jetzt? Bist du dir da sicher? Dere, dere. Spider J. Spider J. Oh. Das hat nicht wirklich so geklappt, ne. Das hat... Nein, ich sag nichts dazu. Nein. Zaffli in Nein, der nein. Das ist ein Scheiß. Ich hätte gesagt, zuerst nicht mehr dort rein. Aber nein. Aber wie geil er noch zuerst mal so, weißt du, Ja. richtig stylermäßig zieht er noch Kapuze auf zum Sterben. Das ist so geil. Oh je. Ah, fuck, okay, ich mach's nicht nochmal. Ja gut, du kannst das den Ich ganzen weiss, dass Abend ich das machen, kann. Aber das ist nicht so. Aber, weisst Nur ob das sehr sinnvoll ist. Ich glaube weniger. Na gut, was macht schon Sinn? Hm. Genau. Sich in dem Spalt drinnen zu verpacken, macht auch nicht viel Sinn, weil warum passiert das überhaupt in dem Spalt? Aber weißt du, was Sinn macht? Ab dem Moment, wo ich über eine Armee von Roboterkatzen, die Laser aus ihren Augen schiessen können, verfügen, ab dem Moment werde ich die Welt beherrschen. Hm. Ja. Haben wir jetzt nicht das Gespräch gehabt von wegen Sinn oder nicht Sinn? Macht das Sinn? Sinn? Thema Sinn. Ja. Denk darüber nach. Es macht schon Sinn. Vielleicht brauchst du einen Joint, um darüber nachzudenken. Ich weiß es nicht. Aber es Also ich würde macht schon keine Sinn. Roboterkatzen nehmen. Hey, das Ich sind nehme Katzen, Spinnen. Die dir können egal sein. Nein, dann nehme ich lieber Spinnen. Nein, Katzen, die sind besser. Ich hasse Spinnen. Sind aber genau. Ja, pff. Alter, wenn du mir da mit irgendwelchen Roboterspinnen kommst, bewirf ich dich mit Atombomben. Und denk dran, ich bin dann schon der Weltherrscher. Ah, wir lassen das nur glauben. Nein, du, das einzige Problem, das ich könnte bekommen, ist, wenn jetzt der Murat wirklich würde entscheiden, so, dass er so, doch safe, ich will jetzt die Weltherrschaft. Dann könnte ich ein Problem bekommen, aber alles andere macht mir keine Angst. Also, Mumu? wenn sich zwei streiten, freut sich die Dritte. Was hast du Ja, herausgefunden? Oder so? Brekles Worte ist voller Wachen. Nachschub kommt über den Fluss. Du bist eine kleine, zierliche Frau. Er ist ein grosser, breiter Türk. Keine Angst. Absolut null. Du hast ihn noch nicht gesehen, du hast ihn noch nicht gesehen. Mein Ex-Mann ist 2 Meter gross, also von dem her absolut Das ist egal, kein das ist Problem. egal. Ist mir auch egal. Das ist egal, das ist egal. So, ich muss jetzt dort hinterher. Also mir bringt Ist doch egal, ob jeder 2 Meter Mann ziemlich groß oder überleben. 2 Meter breit, eine richtige Faust und du bist King auf der Straße. Ausser du stehst vor dem Mumu. Wie hoch macht man sich Knie hoch? Ich weiss es gar nicht, recht weit. Ziemlich hoch. Nein, wir tun keine Muss ich das Tiere plagen. abfackeln? Ich bin beim WWF. Ah, ich muss das abfackeln. Das heisst nur, Ja. du darfst mich nicht plagen. Nicht so Nein, scheiß wie da Kleinhunde plage Greenpeace ich von wegen da ihn wieder zurück ins Meer rühren und so. Das habe ich nicht lustig gefunden. Ja, weisst ich da gemütlich am Strand am liegen und dann kommen die, oder? Plötzlich packen mich da irgendwelche Spasten mit grünen Tischen und rühren mich ins Meer. So mit dem Wort "Save the Whales!" Ihr sind doch. Und dann habe ich wieder wollen rausklettern, schupfen sie mich zurück rein. Nein, du wirst vertrocknen. Digga. Okay, ich muss irgendwo da hinten. Wie. Hey, jetzt hat's das gar nicht angenommen. Du bist doch ein Hurensohnboot. Brenn endlich. So nämlich. Ich wollte Und sagen, so was du brennst und jetzt so. dein Boot ab. Aber ist ja nicht deins. Hat der jetzt. Boah, ey. Autsch! Ist das Dutzends. jetzt ein Morgenstern gewesen, den du gerinnt hast bekommen? Nein, Ja, irgendwie. Das tut nicht gut. Ein ne? Anführer ist beim Hafen. Ach so, ah, aha, okay, gut, ja gut, dann kann ich da mal go Essen suchen. Ich Die Frage brauche ist, wie lange Leben. dass du, ja, ich wollte gerade sagen, du solltest kurz mal zu deinem Leben gucken. Ja, eben, das ist, mit Essen kann ich mein Leben aufpushen. Ja, wenn du nicht vorher schon wieder stirbst, ne? Ja, wird Aber nicht ja, passieren. Wird nicht passieren. Oh, Höchstens du brennst wieder. Oh, ey. Nein, Jungs, ich will echt nicht mit euch spielen, ihr seid nicht cool. Au. Bist du denn ein Anführer, oder wie? Du mit dem Morgensternli? Nein, okay. Sagen nicht brennt. Oder zumindest ein mickriger Anführer. Schau, da ist wieder einer mit Morgensternli. Au, hör auf mich mit dem Ding hauen, so etwas tut doch weh. Mann. Ah, Morgensterne sind cool, mit denen kann man so Au. gut Möbel demolieren. Ja. Ja, das war das gäbige Mittel gewesen, was wir müssen wieder mal das Möbel kaputt machen. Ah, okay, holen wir den Morgenstern, mach das Ding mal klein. Läuft. Ich benutze für das gerne mal Axt. Oder so. Nein, der Morgenstern hat Spass gemacht, muss Das ich sagen. glaube ich. Dass du nicht selber an Grind bekommst. Das tut dann nicht mehr so gut. Ja. Schwer sind die Käben auch für das, dass sie so klein sind. Ah, da haben wir ihn ja. Basim, hilf mal. Zeig mal, wie nützlich du kannst sein. Los, fass. Basim, fass hinter dir. Basim, jetzt fass doch. Zeig mal, wie du dem ausweichst. Schau dir den Penner ja. Au. Arschloch. Oh je. Hi. Schmerz für dich. Basim, jetzt hilf mir doch, Gottverdammt. Ich hab zu wenig Leben gegen den. Uäh. Er steht einfach da, läuft dem Heute Hängen nach. habe Ein ich keine braves Hündchen. Was ein Arschloch, Alter. Ihr kriegt mich nicht. Sag mich nicht. Ja, Zielübungen könntest du wirklich brauchen, so dass, Hä, was machst jetzt du da unten, du hure Schafsäckel? Oh. Ab in Arsch. Jetzt töten! Okay. Ah, kein Pfeil mehr. Okay. Wo geht denn der andere jetzt? Okay. Egal. Dummer Siech. Weißt du, und der Basim chillt immer noch einfach da rum, so ein schwanzlutschender Wichser. Ja, hilfreich So, ist nicht down. wirklich. Ebene sollte irgendwo in der Feste sein. Auf dem Weg. Ai, ai, ai. Alter, schau dir das an. Puh. Der Wichser. Der Wichser, Mann. Ja. Krähenvieh, also irgendwo da innen müsste der sein, okay. Gut, dann gehen wir mal da rauf. Ten, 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 ten. Aber echt, was für eine nutzlose Missgeburt ist denn der Basim, Mann? Ja. Okay. Ah, weiter oben sind Leute. Okay. Hi! Hebt mir sein Schild an. Ja. Der rettet die auch nicht vor mir. Dich nicht. Andere haben fette Schild. Die können schon vor mir gerettet werden durch das Schild. Das ist wahr. Aber ihr müsst es nicht probieren mit eurem billigen Kackschildli da. Was nehmen ihr für das, Mann? Das morsche Holz, das ihr am Strand unten findet, oder wie? Totholz. Ey, jetzt hör auf mich pieksen, du Penner! Lass es! Arschloch! Friss das! So! Da! Hä? Magst du's, wenn ich dich piekse, du Penner? Dämliche Hure, scheiß Kackgeburt. So, wo muss ich jetzt hin? Wieder da hin, Alter. Die Piekse. Wieso ist da Schnellreis nicht verfügbar? Gott verdammt. Ah, vielleicht einfach, weil ich im Kampf bin, hä? Maybe. Könnte noch möglich sein, oder? Mhm. Mögliche Lösung. Ah, bla bla bla. Was ist denn gestanden? Okay. Von mir aus. Ja, So, kann ich mich jetzt umteleportisieren? Schnellreise nicht verfügbar. Schnellreise nicht verfügbar. Schnellreise nicht. Wieso? Wo ist Problem, ihr Nuttensöhnige? Ich check's nicht. Ja, okay. Jetzt, vielleicht klappt's ja jetzt mit irgendwo können hin teleportieren. Ah, jetzt, vielleicht. Ah, da ist es immer noch nicht verfügbar. Wieso? Boah, ihr seid so beschissen scheiße. Wie kann man nur so scheiße sein? Hä? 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 Du musst jetzt erst Hä? aus der Gefahrenzone, du Pfeife. Ich kann mich jetzt teleportieren, aber nicht dorthin. Du Pfeife. Ja. Pfeife tue ich etwa die mal aus dem letzten. Ja, ich mag Löcher. Glaube ich dir aufs Wort im Fall. Manche sagen auch, ich sage ein Loch. So ein sogenanntes Arschloch. Schon. Ja, voll, habe ich schon etwa die gehört. Ja, das ist Wand, du dummes Schiff. Mann, dem huren Co-Pilot, da kann man ja gar nichts überlassen. Co-Pilot. Ja, Mann, Co-Pilot. Ja, ich meine Co-Captain. Capitano? Nein, Il Kapitanski, das bin ich, aber er ist Il Ersatzkapitanski. Ah, Er ist Er hat den Ersatzki. Ja, voll. Ersatzitanski. Ja, Mann, Ersatzitanski, das ist gut. Keine Möglichkeit davon täuschen. Doch, voll Hanne. Bla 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 bla. Wo geht jetzt der durch? Moment, da müssen wir aber nicht hin. Ich habe dir gesagt, du sollst zu meiner Kartenmarkierung, du Sauhund. Segel runter! Was machst du denn da? Ah, weißt du was? Ich hab keinen Bock auf euch behinderten Huren Down-Syndrom-Spastis auf dem Boot, Mann. Ciao zusammen. Hey, schau mal, der hat das Fragezeichen. Was willst du? Gehörst du zu den drei Fragezeichen? Ich habe sie. Willst du sie? Du hast sie, ich will sie, gib sie mir. Ja, ist gut. Hier, schau. Ja? Ich markiere die Stelle auf deiner Karte. Ein Ort, den ich kenne. Okay, danke. Cool. Der hat mir irgendwie etwas markiert auf der Karte. Wahrscheinlich steht ein Schatz oder so. Nice. Ja, sagst du jetzt immer gleichgültig aus, als hätte er keinen Bock mehr auf alles, ne? Ja, wahrscheinlich geht er mir darum seinen Schatz. Hat abgeschlossen mit dem Leben. Kannst du haben, ich will nicht mehr. Ciao. Ich Ja, gehe jetzt Frage ist, sterben. Was für ein Schatz das ist. Das ist immer die Frage. Mein Schatz. Du siehst die alte Mädchen in den Huren. Pram, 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 pam, pam, pram, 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 pam, pam, pram, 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 pam, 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 pram, pam, pam. Willst du den Baum lassen, Sina? Guck mal, hier hat's noch Beeren. Yeah. Oh, Esels. Ja, noch 200 Meter, chillig. Ist ja nix. Aber jetzt muss ich mal schauen, da hat's doch irgendwo so ein. Ja, der ist da oben. Arschlecker, gar nicht den jetzt geholt. So, okay. Ah, cool. Yeehaw! Ah. Das arme Ross. Ja, das ist nicht mein Problem. Wenn es stirbt, hol ich ein neues. Oh, gerade so. Ja. Ja. Cool. Ja? Cool, ich kann da so Pferde hochspringen machen über die Zelter. Ah, jetzt geht's wieder nicht. Ah, gemein. Hier! Yeah, da geht's auch. Cool. Ja, da will ich absteigen. Bleib da oben, Pferd. Ja, wie geil. Das nenne ich ein fucking stabiles Zelt. Ja, würde ich schon meinen. Gute Arbeit, Jungs, gute Arbeit. Wenn ihr schon Zelte so stabil baut, will ich gar nicht erst wissen, wie der Angriff jetzt gerade wird. Cranky shit, cranky shit. Eivor ist zurück! Ja Mann, ich bin wieder da, aber ich heiße immer noch Javor. So. Soma, Skedel, ich will mit dir reden. Soma, du scheinst betrübt. Es geht um die bevorstehende Schlacht. Jeder Kampf hat seinen Preis. Wer ihn wohl diesmal zahlen wird. Wir beide wissen, wie sich Verlust anfühlt. Der Schmerz abwesender Seelen ist einer, der nie verheilt. Aber deinen Bruder können wir vielleicht noch retten. Maybe. Immerhin. Ich hoffe es. Fulke und ihre Männer werden heute bezahlen. Nicht wir. Wüsste ich das nur so sicher wie du. So, ich muss da noch kurz etwas machen in der Einstellung, ist mir gerade aufgefallen. Kurz blaues Bild, meine lieben Zuschauer, mein sorry. So. Weil jetzt hört man eben da, was da im Ding gesagt wird, besser als Party. Habe ich jetzt ein bisschen umgestellt so. Also nicht, dass ihr zu laut sind oder so, gar nicht. Euch hört man perfekt wirklich. Aber da ist jetzt halt wirklich der Ton vom Dings so leise gestellt worden. Das hat mich jetzt gerade ein bisschen aufgeregt. So, gut. Dann reden wir zuerst mal mit dem Über. Oba, ein letzter Rat, ehe es losgeht? Ein Rat? Du brauchst keinen Rat. Du stehst in niemandes Schatten. Einer von den Söhnen von Ragnar Lothbrok. Ragnar Lothbroks Sohn. Genau. Auch wenn unsere Wege uns irgendwann ins Verderben führen, Eivor, sind die Spuren, die wir hinterlassen, wenigstens unsere eigenen. Er ist ja einer von den Eltern. Genau, er ist der zweitälteste Sohn. Richtig. Bischof Oh, ich Diorla. glaube, ich muss wieder mal Ungewöhnlich. Ein Mann reinschauen. Gottes in den Gefechtsreihen. Schon lange nicht Es gesehen. mag dich überraschen, aber in jüngeren Jahren Ich waren muss mir ja eh Pferd noch mal und Jagd nicht durchschauen. fremd. Ich Ja, habe Heute kämpfen wir gegen Serien Sachsen, Diorla. geschaut Nicht gegen währenddessen Bretonen ich in aber Mercia. Fulke ist meine Gegnerin. Eine falsche Christin, die Gottes Wort falsch auslegt. Ich will sie schnellstmöglich stürzen. Dann bist du hier willkommen, Freund. Mhm. Und da habe ich es teilweise nicht können schauen. Na, Also, ist ein bisschen scheisse, wenn du einen hast, den du nicht hast können schauen und beim nächsten hast du geschaut hast, dann ist der Zusammenhang nicht wirklich klar. ja, voll. Ja, ich bin jetzt eben auch gerade wieder am Schauen, aber das Mal bin ich all das Christenzeugs bin ich am Überspringen. Ich will nur die Wikinger-Sicht haben. Ja, kann man halt machen, wenn man die Serie schon langsam in- und auswendig kennt. Ja, schon, aber trotzdem, ich sage, das ist gleich irgendwo durch. Das Interessante ist, dass sie ja zum Teil schon fasziniert sind davon. Von den Christen oder was es ausmacht. Also, es ist, ja. Ja, schon, aber das jetzt beim Ragnar zum Beispiel, das ist recht übertrieben gewesen, so, das ist dann. Ja, das schon. Also nachher, so gegen den Schluss von der Wikingerzeit nicht mehr, dort sind ja viel christianisiert worden und so. Ja, richtig. Aber so, gerade zu der Zeit, was dort darstellen, ist das, was in der Serie vom Ragnar abgezogen wird, ziemlich undenkbar gewesen. Das kann man wirklich schon als Verrat an den Göttern zählen. Und gerade ein Ragnar Lodbrok, das ist der größte Wikinger, den es je gegeben hat. Also, wo man sagt, hat es gegeben. Das nie hätte er so etwas gemacht. Und das, finde ich, ist eben das Einzige, was mich ein bisschen stört an der Serie. Aber sonst ist sie geil. Einfach richtig, richtig geil. Hat etwas, Und der ja. Schluss, der ist auch kacke gemacht. Absolut beschissen. Aber für das haben sie ja jetzt gefunden, so, hey, es tut uns leid, es kommt noch mal eine Staffel. Echt? No. Nein, Du hast irgendwie für ein hat es sich ordentliches jetzt Durcheinander gesorgt. Fulkes Männer verhalten sich wie kopflose Hühner, weil sie nicht Also ich wissen, wüsste wo du jetzt nicht, was eine zuschlägst. weitere Staffel Orchester hat sollte weder die bringen. Vorräte Ah, es noch gibt die noch so Streitmacht, viel, um was sie uns gar nicht aufzuhalten. gebracht haben. Und du hast genug Zeit Sie für die haben Ankunft die deiner letzte Verbündeten Staffel, herausgeschlagen. haben sie, Sogar der Bischof ist da. Wie versprochen. also, Ich hüte ja, das Wort Gottes wenn man und jetzt mein mal eigenes ganz Wort halte ich realistisch ebenso ist, wie haben das des sie Herrn. dort 200 Wenn nun Jahre genug in geredet eine wurde, Staffel können wir ja etwas reingestopft. Blut vergießen. Eivor, schlechte Neuigkeiten. Ein Toter trug einen Brief. Ja, Volker es hat ist halt Hilfe eben von der angefordert. Zeit her, wie sich, also vieles davon hat Ein sich sächsisches Heer zugetragen, kommt aber von nicht mit Winchester. den Personen, Ich die reite in der mit meinen Serie Männern gewesen los sind. und stelle sie. Die Wir werden Personen sie und die zurückhalten, Sachen, um die dir sich Zeit zu zugetragen haben, Wir können den Angriff da hat es sofort eben einen beginnen. Oder willst du Unterschied erst mit drin deinen von Verbündeten Jahrhunderten reden, wenn du das teilweise. nicht Und bereits getan hast. dort haben sie Warme wirklich Worte einfach vermögen dem Frost der 200 Kampfesangst zu Jahre trauen. irgendwie miteinander verbunden und hure in eine Staffel reingestopft. Das, Ja, macht ja, nicht wirklich Sinn. ja. Und dann haben sie noch halt so das Zeug, wo der Ivar dort mit dem Björn am Strand hockt, das macht ja mal gar keinen Sinn. So, ja, ihr habt jetzt eine geistige Übertragung und hockt jetzt miteinander am Strand, während da alles am Bach runtergeht und alles abgeschlachtet wird. Da. Digga, sind ihr Ja, da ein bisschen ich am verstand. Strandparty machen? So, ey, yo, Bro, ist schon ein bisschen übertrieben, findest du nicht? Ey, ja, Bro, find ich auch, Bro. Ey, ist schon krass, nicht? Okay, ja, ich mach dann mal Puff und bin weg. Dann bist du nur noch alleine da. Puff. Okay, jetzt fühle ich mich alleine und sehe all die Leichen da. Schon noch doof, was ich gemacht habe. Hä? Ende. Bäh! Ja gut, wenn du es von der Seite anschaust. Ja, macht Sinn. Ne? Ja! Ich meine, ja, der symbolische Teil dahinter verstehe ich so. Die beiden Brüder, die sich auf dem Schlachtfeld gegenüberstehen. Jeder macht sich so seine Gedanken im Kampf, oder? Aber, also sorry, erstens ist das das, was keine Sau interessiert hat an dem Kampf. Keine Sau! Da hätte er am Schluss vom Kampf können irgendeine Szene dazu bringen, so, aber nein. Nicht mitten im Kampf unterbrechen und dann chillen die es zusammen am Strand. Arschlecken, nein. Läuft so nicht. Und ja, eben so, ja, ich check's, ja, ich weiß, was ihr euch damit wollt sagen, das haben wir jetzt alle verstanden, aber es macht so keinen Sinn. Zeigt uns die hure Schlacht, zeigt uns, was ihr dort geplant habt, aber lasst uns mit dem hure langweiligen Scheiß in Ruhe. Das hat ja mal so keinen Sinn gemacht, das Ganze. Naja. In deinen Augen vielleicht nicht. Wer Ah. weiß, Sagen, wer im das Auge des anders gesehen. Betrachters. Ja. Nein, nein, könnt ihr jetzt Nein, nicht bringen. Das war einfach nur dämlich gewesen. Lueg, ich hätte jetzt zum Beispiel so am Schluss, weißt, wenn alles gsi ist, alles ist am Arsch und so, dann stehen sie real life, dort in der Schlacht stehen sie einander gegenüber und können irgendwie doch nicht die Waffen gegeneinander erheben. So, weißt, so etwas. Und dann irgendwie, ja, keine Ahnung, dort, von mir aus hauen dort halt noch irgendein Geschnulz rein. Ich weiß, das passt ihnen, weil es ist ja Brüderfight und so. Aber, ja, macht das so und nicht einfach, Alter, nein. Nein. Hat mir voll den Nein, Kampf geht's versaut. einfach nicht. Ja. Ja, voll, Mann. Und vor allem, weißt du, der Ivar zuerst voll überzeugt dort, oder? So, ja, ich will das alles machen, und dann hat er alles gemacht und oh nein, jetzt ist es eigentlich doch ein Fehler gewesen, tut mir alles voll leid. Als ob, Digga! Come on! Wer willst du verarschen, Alter? Wer willst du verarschen? Vielleicht nur sich selber. No, No, no. nicht mir. Diese Nein. Ich kann nicht akzeptieren diese. So, wir haben keine Wir Zeit. ziehen los. Wenn Wir die Sonne ziehen sich los, senkt, wenn wird die, Sigurd Lo gerettet. wenn die Und Lonne es sich kommt ein Speer auf lenkt. Fangen wir an. Was? Sonne senkt, genau. Holy crap. Oh, kommen jetzt noch Rus-Wikinger zu uns? Geiler Scheiß. Ist die das nicht auch irgendwie so? Ah nein, doch, das passt zeitlich etwas so voll. Doch. Okay, cool. Siehst du, da haben sie sich daran gehalten. Okay. Oh. Ja, weißt du, das mit den Rus-Wikinger, Rus-Wikinger sind zuerst ganz normale Wikinger gewesen. Es hat zuerst 1, 2 Jahrhunderte gebraucht, bis die überhaupt zu Rus-Wikinger geworden sind. Das ist in der Zeit gewesen, wo zum Beispiel eben auch am England angegriffen worden ist und so. Und dort sind es dann halt einfach schon, ja, es sind schon die Rus-Wikinger und alles und bla bla bla. Eivor! Ja. Hat dir mein Geschenk in Kantwarebuch gefallen? Heute stirbst du, Fulke. Deine Männer können weiterleben, wenn du dich stellst und wir das unter uns klären. Wir haben nichts zu klären. Stirb vor diesen Mauern, wenn du willst. Das ist deine Hey, schau mal, da haben wir Genug, mich von Pilzwoman. dir fernzuhalten. Dann komm! Was? Hol deinen Bruder, Ja, wenn du ich kannst. nenne sie Ich Pilzkopf. warte bei ihm. Aha. Folge Sie hat einfach so eine seinem Pilzfrisur, Schmerzensschreien. weißt. Dann wirst du uns finden. Ja, wie wir früher waren. Genau. Fulke! Schwarzes Bild, okay. Sonst, was gibt's Neues? Wie werden die Skalden wohl von diesem Tag berichten? In Lieder. Sie werden sagen, dass wir eine so blutrünstige Schlacht entfesselten, dass sie Nein, selbst das werden Odin sie in singen. Atem hielt, dass der Himmel schwarz war vor Raben, die sich an toten Sachsen labten. Erhebt eure Schwerter mit mir, Brüder und Schwestern! Denn heute werden unsere Namen zu Legenden! Ich werde dich retten, Bruder. Okay, ich werde dich retten, Brudi. Alles klar. Gut, also. Jetzt. Gut, Green Jay macht Schlachtplan. Hört zu, Leute. Also, wir zoomen da erstmal an. Gut, jetzt. Wir kommen ja von da. Ha? Und der Plan sieht jetzt aus, machen wir Tor da vorne kaputt, stürmen rein, brennen den ganzen Scheiß alles ab, gehen wieder. Und zwischenzeitlich kriegst du so grusig auf die Fresse, dass du noch rumlaufen kannst. Ja, das sagst jetzt du. So wenige Narben, Nur was so eine Vermutung. Was ist dein Geheimnis? Ich weiche aus. Was Die für. Einfachsten Ideen sind die besten. Alter, Alter, nein, das Gespräch jetzt gerade zwischen dem Übe und dem Basim. So viele Kämpfe und so wenige Narben. Wie machst du das, Basim? Indem ich ausweiche. Indem du einen Scheiß machst! Ja, Indem du mich kämpfen lässt, du Hurensohn! Ja, aber er weicht Er aus, weicht indem er die indem Ja, die er weicht den Kampf aus, ja? Ja, genau. Elend, dreckige Hure, scheiß Kackgeburt, Mann. Gewusst wie. Gewusst wie, ich Hitler ihn bald. Mach den Weg frei! Reißen wir das Bollwerk ein! Mach kaputt diese, los, bumm, weiter, bumm. Los, haut mich um mit dem Ding. Stell dich, Fulke! Go, go. Deine Feigheit beschämt dich! Hey. Au, nicht afficken, der Jay. Noch ein Bollwerk! Wir müssen es einreißen! So, gut. Hi. Diese bei. Und diese auch bei. Gut. Das wären alle von diesen Dingen gewesen, oder? Die anderen sind. Nein, da oben hat es noch eins. Okay. Ein bisschen höher, ein bisschen niedriger. Da. So. Super. Jetzt höre ich nur noch Bogen, die gespannt werden. Tipptopp. Jungs, kommen ihr endlich? Es wird langsam langweilig. Öl! Wo Öl? Ah, die. So, das ist. Ah. Boom. Au. Öl, Öl, Öl. Heiß, heiß, heiß. Au, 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 ah. Jetzt. Unterlasse er es. Au, au. Oh, ey, Scheiße, au. Es brennt wirklich. Okay, wenn ich vorher noch. Ja. Weißt du, die Arschlöcher haben nur den Bach ausgerechnet, kann man sich nicht löschen. Das ist noch blöd, ne? Oh, furztrocken. Yes, sir. Boom. Oh, ach so. Ah, es hat gemacht, höre, Tor ist offen. Au. Penner mit dem kleinen Pennerschild, Mann. Arschloch hier. So. Oh, da ist ein Dicker, da ist ein Dicker. Dann nehmen wir da diesen. Bam! Ey, das war meiner. Arschloch. Dein letztes Stücklein! Hey. Moment, ich muss essen. Ich lass dich nicht. Halbe Schuss! Einfach mal ins Leere hauen, wieso nicht? Läuft. Ja, das macht der Eivor irgendwie gewohnheitsmäßig. Javo, sorry. Das sage ich selber noch falsch. Ah, der gehört zu mir. Hey yo, lass meine Kollegin hier. Gehst du dann? Bye. Ah, schau, da ist nochmal einer. Ich weiß, dass ich Odin höre. Das heißt aber nicht, dass ich jetzt schon muss zu ihm gehen. So. Ganz im Gegensatz zu dir und all deinen Kollegen da. Ja. So. Ah, ich find's schön, Jungs. Freut mich, dass ich euch darf noch Valhalla schicken. Ich weiss nicht, ob euch das so freut, aber. Oh, fuck! Morgen tut mir leid. So. Ja, ich hasse heute ein bisschen mit der Arm. Heute, gestern, ja, keine Ahnung. Und mit den Köpfen, die fliegen da die ganze Zeit. Aber das ist schön, das mache ich extra. Hab nicht im Kopf. Ja, Mann. Soll ich dann meinen Jabba-Wookie, Alter? Oh, da kommen noch mehr. Yay! Tod für dich, Tod für dich. Alter, ich fühle mich gerade wie Obelix mit der Römer, Mann. Yay! Frischfleisch! Darf ich die haben? Hey, der gehört mir an, kommt schon. Ich will auch ein paar. Darf ich den? Oh, schau mal, der gehört aber mir. Darf ich vielleicht noch ein bisschen Zaubertrank? Ich ging einfach zum Schlägeln. Boah, schau dir das an, nochmal einen mit abgehacktem Ärmeli. Nochmal einen. Ey, und da liegt ein Arm. Voll cool, und ein paar Köpfe. Ja, man, haben wir jetzt auch gedacht. Nice. Hey, jetzt geh doch down. Ja, okay, dann macht halt der Übel ihn down, ist auch okay. So, und da ist, ich sag gar nicht mehr dazu. Oh, au. Das ist jetzt nicht so schlau gewesen. Ist egal. Ich brenne, aber ich zünd die auch alle an. Brennet mit mir! Au! Gut, Genau richtig, und so dran brennen. Ja, man sieht doch so Parallelen drin. Ja. Boah, ey, hör auf, meine Leute umbringen. Dutzend. Alter, nicht cool. Gar nicht cool. Wo ist der andere jetzt hingespickt? Ist der irgendwie einfach Puff gemacht und tot, oder wie? Tja, ja gut, dann halt. So mal, aufstehen. Keine Zeit zum Schläfeln jetzt, komm. Hey, ich brenne immer noch. Ja. Hey, Narik, cool. Sterben tot. Yay, mehr Römer. Wikinger. Ja, bist so Verräterschwuchteln, die darf man schon einfach abschlachten, alles gut. Ich bin ja auch dafür, das skandinavische Volk zu einen, aber die Verräterschwuchteln, die dürfen wir alle abschlachten. Die sind Free Kill. Weißt du, so Kill on Sight, oder? Ja. Ah, schau mal, da sind noch mehr so Kill on Sight. Nice. Wo, wie geht das? Nice Test. Ja. Nur haben sie mit dem Objekt gerechnet, dass sie nicht können. Schöner Scheiß. So, und meine lieben Damen, wie sagt die Königin immer so schön? Ganz genau, ganz genau. So, und schaut mal, was da rumliegt. Ein abgehacktes Köpfchen. Extra für euch. Ja. Bäm! Und nochmal eines. So schön, oder? Bäm! Nochmal einer! Jetzt fangen wir an, Köpfchen sammeln. Ja. Bei mir! Es ist fast geschafft! Oh, was? Bist jetzt du einfach so gestolpert oder so? Okay, läuft bei dir. Hey, und da liegt jetzt so Leiche in Leiche, läuft. Schön. Es wird immer schöner. Einfach zwei. Bäm! Bäm! Ab mit dem Kopf! Ey, und die anderen Leute schon wieder rum. Ich habe dir gesagt, du schlafst jetzt nicht. Ich feige dich aus. Bring die Sau Wenn er doch müde ist. Ey! Alter. Bäm. Was mach mal? Ah, jetzt will er ja keine Köpfe sammeln, warum? Ey, du Hundesohn, du verdammter Mann. Okay, dann plündert man einfach. Ja. Wo ist denn... Ah, ich muss da rein. Ah, sagt mir das doch! Dann will ich euch doch das Tor aufmachen, ihr Hunks. So, ah, mein Köcher ist voll, okay. Du bi dam dam ba du bi da ba di bi dam du bi dam dam ba du bi di bi dam. Oder so. Ja, Mann. Schau, jetzt geht nämlich Party los. Jetzt schauen wir da mal zu, so voll cool. Ich dachte einst, ich wüsste es. Jetzt denke ich anders. Jungs, stürmt! Es wird irgendwie so nicht gestürmt. Haben die alle da hinten noch fest, oder wie? Die können uns nicht aufhalten. Macht eure Ahnen! Ah nein, eben, jetzt geht's los, da. Eben, gesehen, da voll die Party. Oh, sogar mit Nebelmaschine, Leute, wey. Hey, Affikerei, Affikerei, oh, Affikerei im Club, oh, bäm, Alter, abgestochen hab ich ihn da, Alter, oh, Feuershow gibt's auch noch, hey, scheiße, er hat mich angezündet, hey, meine Brüder sind da nicht ficken, hey, stechen wir ihn ab da, Mann, ein bisschen stechen gehen, geiler Shit, Alter. Hey, Alter, ich bin so heiß, Bro, schau mich an, Mann, bäm, voll in Flammen stehen. Hey, abstechen, den Hund, abstechen! Da, Mann, dich auch abstechen! Hey, das ist so ein Hauskarl, Alter. Ist mir egal, wie du heisst, ist man abstechen. So, bam! Sag ich doch. Abstechen mit Axt. Seebacher-Style, jo. Hey, und du denkst, bist genau. Hey, au! Hey! Au! Affi, Das, Warte. Nicht cool. Hey, du! Hey! Hey, Affikerei! Hey, Affikerei! Hey! Oh. Hey! Au! Hey, du bist aber ein ziemlicher Fettsack, Alter. Jetzt. Alter. Nein, bleib liegen! Pisser! Bäm, Alter! Voll in die Eier gestanden. Und, was machst du jetzt? Sterben, sag ich doch. Fettsack. Sterbe du! Hm. Kann ich das eigentlich kaputt machen und dann brennt meine Axt? Nein, so funktioniert das nicht. Okay. Ja, könnte ja sein. Sterbe du! Hey, stechen! Stechen! Los, Jungs, stechen! Wart, ich nehme jetzt da etwas raus, so, schau mal da, so. Haben wir da nicht etwas, wo man besser kann stechen gehen? Abmurksen, abmurksen. Ja, Mann. Da, schau, komm, nehmen wir den zum Stechen. Macht der mit? Nein, der macht viel weniger Schaden. Okay, komm, dann nehmen wir den. So, jetzt gehen wir stechen, Alter. Ah, warte, nein, ich brauche nicht da, ich muss noch den Hammer weglegen. Entschuldigung, wir müssen noch warten mit Stechen, ja. Okay, jetzt gehen wir stechen, Leute. Jetzt gehen wir abstechen, Seebacher-Style. Bam, stechen, Alter. Schau da, stechen, Alter. Bam, bam, bam. Stechen, Alter. Bam, voll in die Milz, Alter. Und dann noch in die Fresse gekickt, Alter. Da, dir stechen wir auch in die Leber, Mann. Jetzt hast du psychische Zuckungen, Alter. So, bam. Da, Mann, da, Alter. Laberkick voll in den Fuß. Bam, Mann. Oh, Milzstich. Oh, Milzbrand. Oh, Stich. So, schau da, dich stich ich an, wenn du mein Kollege bist. So, bam, stechen, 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 alles stechen, Mann. Stechen, Alter, stechen, stechen. Alter, ich bin Härtestecher, Mann. So, stechen. Okay. Ah, schau, da hinten kommen noch mehr, ey. Ey, jetzt langt's aber, ey. Stechen, Jungs. Hey. Stechen, stechen, stechen. Oh. Nicht trinken, Gosle. So. Kann sein, dass ich das Tor dort vorne muss kaputt machen, bevor wir weiter können. Bäm, Alter! Die Lunge durchbohrt und die Fresse durchkickt, Mann. So läuft das beim Jay. So läuft das. Stirb, Alter! Stirb, Mann! Ah! Ah. Nämlich. Hey, yo, was geht, du? Au! Chill. Bam, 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 bam. Wow, look, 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 Unterstützung. Look, Bre. Unterstützung, Alter. Bam. Nein, aber du explodierst. Opfer. Oh nein, ich brenne wieder. So ein Scheiß. Hilfe. Warum hilft mir niemand? Lösch mich. Stimmt. Pieks, Pieks. Ja, wer hatte länger? Ja, bam. So, Jay hatte länger. Wo muss ich jetzt eigentlich hin? Da rauf, oder was? Ey, schau mal, das kann man dort kaputt machen. Boom, jetzt gibt's Nebel. Jetzt verpisst sich der Jay im Nebel. Der Nebel ist mein bester Freund, bester Freund, bester Freund. Aha. Ja, Mann, Nebel ist es, der mein Hirn bewohnt, oder? Richtig. Vernebelte Scheiße, diese. So, schau mal, jetzt muss ich nämlich da rein. Die Feste ist in Sicht. Wir müssen uns den Weg freikämpfen. Oh, was geht da ab? Oh, oh, voll die Massen, die da wollen sterben. Sterben, sterben, oh, sterben, sterben. Hey, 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 hey. Sterbe das Zeug, Mann. Sterbe, alles sterbe. Da, irgendein sterbe. Du auch, du stirbst jetzt. Nein, du musst dich gar nicht verteidigen, Alter. Du stirbst jetzt. Sag ich doch mal. Wie Poseidon mit dem Dreizack habe ich gekillt, Alter. Ja, mein Speer hat drei Zacken, ist aber gleich ein Speer. So. So. Bam. Und dann habe ich sogar einen Arm abbrennt mit meinem Speer, Alter. Weil mein Speer ist brutal. Habt ihr meinen Speer mal gesehen, Alter? Seht ihr ihn? Da, Mann. Komm da hin, schau dir meinen Speer an, Mann. Bam. Schau ihn dir an, schau dir mein langes, spitziges Ding an. Jetzt schiebe ich sie dich rein. Bam, Alter. Ich habe meinen dicken Speer in dich gesteckt und hinten ist er wieder rausgekommen. Bam, Alter. Geniess meinen Speer in dir. Geniess es, Alter. Weißt du was? Für dich hole ich jetzt etwas anderes raus. Für dich hole ich meine Axt raus. Du bist zu dick, dich will ich nicht mit meinem Speer in Kontakt bringen. Ich bekomme noch AIDS. So, dann nehmen wir die. Die wird vorübergehend entzündet, wenn ich das richtig mache. Ja. Bam, bam, bam. Oh, what the fuck? Oh, au. Okay. Tja, Standardträger sogar im Tod noch. So, diese Tod... Das ist eigentlich lustig, so mit einer Jagd. Bam! Bam! Alter! Oh shit. Ich würde ja jetzt gern behaupten, das habe ich nicht wollen, aber ich habe gerade fast eine Latte bekommen. Oh shit. Katzenbabys, alte Omas. Matheaufgabe. Ja, die Platte ist weg. Ich habe gerade die Luft umgebracht. Das ist auch interessant. Okay. Shit. Ja, genau. Alter, wunderbar. Oder hört das jetzt Und du bist Herrin von der Person. Ah, ich darf euch ja nie verraten, was meine Lieblingsbeschäftigung bei Dead Rising war, Mann. Raus damit. So ein Scheiß, okay. Ich habe mir einen Dildo-Werfer gebaut. Dann sind Zombies gedildoisiert worden. Ja, Mann. Echt so geil gewesen, Mann. So das Laubgebläse hast du umgebaut zu einem Dildo-Werfer. Geiler Scheiß. Wenn ich ja kein Laub... Ja. Aber wenn ich dann kein Laubgebläse gehabt habe, oh, dann ist einfach nur der Dildo genommen worden und dann sind die Zombies alle da gewesen. Mehr sage ich glaube gescheiter nicht dazu. Oh yeah. Das sind aber ganz schön lange, dicke Dinger. Ja. So, schau mal, ich habe da einen Aufzug. Bye, Bitches. Hui. Oh. Hi. Bye. Hi, hi. Hi, ja. So, wie geht denn das Tor auf? Es geht leer 2. Ja, das habe ich mir auch gerade überlegt. Da hinten sieht es aber nicht so aus. Darum gehe ich jetzt wieder da rauf. Schauen, ob ich da oben irgendwas übersehen habe. Machen wir Odins Sicht. Nein, das sieht nicht nach Übersehen aus. Aber vielleicht kann man da irgendwas machen. Jawohlsen, Sir. Ah, ich muss einen Schlüssel finden. Wer hat denn den Schlüssel? Schlüsselmeister. Also nicht der Torwächter, ja, der Schlüsselmeister. Kleiner, aber feiner Unterschied. Hey jo, haben die einen Schlüssel? Ey, chill's mal, ich habe auch eine Axt. Chillen Sie doch. Oh, look. Gibt er mir eine Combo? Gib ich ihm One-Hit. Genau, ist auch nicht anders. Okay, kann man da irgendwas? Da kann man noch weiter rauf. Ich gehe jetzt einfach mal weiter rauf, was auch immer mir das bringen soll. Oh. Das ist Suche nach Sigi. Okay. Ah. Oh. Boah, Basim, hast du mir den Kill geklaut, du Arsch? Ja, dann, wenn du so helfen, tut er nicht. Und ja. Na, schon. Unzuverlässig. Muss ich eventuell von der anderen Seite irgendwie dort an das Tor rankommen, dann ist das Weiße, das dort unten leuchtet, gleich der Schlüssel. Hm. Sounds possible, huh? Ja. Sigurd war hier, aber jetzt nicht mehr. Wohin hat Folke ihn gebracht? Autsch, da hat weh. So. Begutachten. Was siehst denn du da am Boden? Ist das Sigurds Blut? Noch frisch. Ach so. Oh. Ah, jetzt sehe ich es auch. Okay. Muss ich suchen nach Hinweisen. Guckst du, da ist Wand. Irgendwas ist da. Ah, mehr Blut, oder? Ei, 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 das sieht aber nicht gut aus für Bruder Sigi. Jeden Teil deiner Folter wird Fulke zehnfach erleiden. Okay, was ist jetzt das für ein Tonbug gsi? Aber ja, Mann, da bin ich jetzt mal, endlich mal bin ich am Eivor seiner Meinung. Alter, alles, was sie ihm angetan hat, werde ich ihr zehnfach zurück antun, Mann. Puh, die wird leiden, Alter. Die wird leiden, Mann. Aber ich muss erst mal trinken. Okidok, also da geht's irgendwie noch. Nein, da geht's nicht. Okay, da hat's nur mehr irgendwie so. Okay. So, Müll zum Einsammeln. Alles klar. Ah, was haben wir denn da noch? Von da aus geht's aber weiter rauf, oder? Ja, muss zwar nicht sein. Muss nicht sein. Und ich muss sowieso weiter da so irgendwas finden. Ah, so. Da muss ich hin. Okay. Check. Next mission. Du musst wo? Hä? Irgendetwas Bitch. gemerkt jetzt im Spiel. Ja, es läuft flüssig. Gell? Es läuft kein Dorthin muss flüssig. Fulke ihn gebracht haben. Aber schon, Komm, genau. Basti. Aber der Ding ist immer noch, dass ich es wieder auf der Weide gemerkt habe. Okay. Bisschen flüssig. Es stimmt immer noch nicht. Ist immer noch etwas falsch. Also liegt es nicht an dir. Achso, da unten hat es einen Haufen, gar nicht gesehen. Ja, es läuft einfach flüssiger und Pack nicht flüssig. Ist das jetzt Stroh gewesen, oder was? Ja, das ist ein 1,5 Meter hoher Strohhaufen, wo mein Sprung aus etwa 30 Meter Höhe abgefangen hat. Jawohl. Ja. Ja, das sind Zauberstrohhaufen. Vor allem, wenn man so drin versinkt. Ja, schön. Alles tot. Schau mal, ich mach da wieder so einen Leichenhaufen, Ja, Mann. ich muss. Das ist für mich absolut. Ja, doch. Ich würde sie mal so nebeneinander herstellen. Oh, schau, da steht noch mal einer in der Nähe vom Leichenhaufen. Hier gebleibt. Oh, Goliath. Machen wir dich noch tot. So. Bye. Oh. That's hard. So, aber mein Goliath, der muss auf meinen Leichenhaufen. Gib mir... Geh weg, ich will meinen Goliath. Lass mich den doch tragen. Oh Mann, ich kann nicht tragen. Voll gemein. Voll schwer. Ja, ist zu fett. Dein letztes Stück. Ah, Shit happens. ah ja? Ah ja, du. Oh. Okay, gut. Ich muss weiter da hinten. Ha? Das wird so nix. Aber ich habe die Rüste so von wegen nicht mehr zum Grind ausgesehen. Geh weg, geh weg! Au, nicht mich umrühren. Geh weg. Oh, bye. Blöd gelaufen für ihn. Oh, für dich auch. Scheiße. Oh, für dich noch blöder. Warte, warte, warte. Sehr gut. Bam. Ja. Ich weide dich aus. Und wieder runter. Oh. Affikerei, Affikerei, Affikerei. Noch mehr, noch mehr. Affikerei. Oh, Affik. Oh. Anders. Hört auf nachspawnen, hab ich nicht gern. Okay, ich gehe mal da führen. So. Gut, diese. Okay. Erfordert die Kraft von zweien. Ja, Pussy, bringst die Tür nicht alleine auf. Hast eine fette Angst, Alter. Was ist da los? Oh, fuck! Ich habe für ihn getan, was ich konnte, Eivor. Jetzt liegt es an dir. Nein! Alter, das ist nicht dein Ernst, Mann. Nein, Alter. Bruder! Bruder! Ich bin für dich da. Ich bin bei dir. Ich bleibe bei ihm. Kümmere du dich um Fulke. Ich komme zurück. Ich verspreche. Ach du Scheiße, ey. Also ganz ehrlich, für Sigi hoffe ich, dass das jetzt das letzte Mal war, wo ich ihn lebendig gesehen habe. Oh fuck, Alter. Der hat nur noch einen Arm. Alles andere ist ab. Ey. Mhm. Ja, nee, ne? Hey, aber immerhin, er hat noch einen Arm, da kann er wenigstens noch etwas fressen. Gut. Oh, Schwo, du wieder, ehrlich. Ja, du musst das Positive anschauen. Oh, Cutscene. Stumm, wenn du irgendwie mit der Fresse die Schüssel rein Du musst und verkriechst dich vor mir wie eine Ratte im Dunkeln. Dunkeln, Fulke. Das ist doof. Im Dunkeln sind wir alle, Eivor. Bisschen. Nur die Suche nach Licht bringt uns Ja, den vor allem Göttern näher. Lass das Geseier. Unsere Sprache ist der Tod. Du kämpfst unter dem Banner der Unwissenheit, Eivor. Ja, aber Ich könnte den Vorhang lüften, damit du siehst, was dahinter liegt. Ich brauche nichts von dir. Ich sage goodbye. Okay. Oh, Fulki klein, starb allein, wegen dem bösen Jaylein. So, Jemanden mit so viel Ich wünsche jedenfalls ein gutes Potenzial zu töten. Viel Spaß. Wo bleiben deine schlauen Worte, Paladin? Ich kann noch. Oh, verdammte Scheiße, die Bitch! Bis Schlaf morgen. gut. Wenn du deine Augen nicht Ja, eh, mach's gut. Ciao, ciao. Ciao. Kannst also durchkämpfen. Du mischst dich ein, obwohl du nichts verstehst. Ich hab dich gesehen. Jetzt sehe ich dich nicht mehr, jetzt sehe ich einen Scheissdreck, ich sehe nur noch schwarz. Oh nein, du Nutte, Alter. Boah, hör mal auf mit dem Scheiß, ey. Es geht mir echt auf die Eier. Stirb einfach mal, du hast verdient. Ich triff sie, ich seh's nicht, aber ich triff sie, weil ihre Lebensbalken runtergeht. Sie steht also direkt vor mir. Jetzt nicht mehr. Ja, doch, has sie verwünscht, sie ist down. Willst Oder? du etwa nicht wissen, was ich erfahren habe, Eivor? Nein, eigentlich interessiert mich nicht, was du sagst. Sigurd, Du kannst einfach ruhig sein und sterben. Archon, Nephilim, Isu, nenn ihn wie du willst. Er ist wiedergeboren. Er ist mein Bruder und Jarl. Und du bist geisteskrank. Er ist, was wir uns erhoffen sollten zu sein. Boah, jetzt verpisst sie sich. Fulke! Die Fotze. Verdammt seist du! Töte Fulke. Fulke! Du kannst dich nicht ewig verstecken! Boah, ey, klettere doch da rauf. Ja, da vorne stehen meine Leute. Da kommst du nicht weg. Rührt sie nicht an! Sie gehört mir. Ja, Mann. Meins. Du Ich bist zu will spät, töten. Eivor. Ich habe deinem Bruder die Wahrheit Töten. gezeigt. Das ist mein Sieg. Und du wirst mir ins Grab folgen. Ach ja. Willst du mich jetzt mit dem Kreuz angreifen, du Pfosten? Vollpfosten. Ja, voll. Greift sie mich mit dem Kreuz an, du dummes Kind, Alter. Du kannst mein Fleisch verwunden, aber meine Taten werden ewig leben. Ja, komm, verreck einfach. Heb deine Fresse und verreck, du behinderte scheiß Fotze, Alter. Du hure Down-Syndrom-Girl, Mann. Tschö. Verprügle deinen Geist. Oh. Du verstehst nicht, Eivor. Was verstehe ich nicht? Stopp, stopp, stopp. Was? Tiere sind wir. Spucke und Kotze. Scheiße und Dreck. Sigurd ist so viel mehr. Ich gab ihm das Verständnis. Die Gabe. Du gabst ihm Schmerz! Ja, um ihn zu erwecken. All die Macht und all das Potenzial weggesperrt. Ein Gott im knöchernen Gefängnis. Der Schmerz war nötig, ihn zu befreien. Sehet seine dunkle Schönheit. Die Schönheit des Göttlichen. Sie hat das Größte vollbracht, das Menschen je schaffen konnten. Und du, Eivor, du musst all das fortführen. Ich? Sigurd. Warum? Darum? Ich kann gehen. Lass mich. Lass mich gehen. Hä? Sigurd. Hä? What the fuck? Sie hat ihm doch... Hä? Wie The fuck? ein Drescher werde ich Hä? mich durch die Feindeshalme kämpfen. Sie hat ihm doch vorher noch Bein abgeschnitten gehabt. Wie kann denn der jetzt wieder Eivor! laufen? Wir haben sie, solange es ging, aufgehalten. Oh. Die Verstärkung aus Winchester ist da. Bringt Sigurd auf ein Ja, Schiff. was? Ich halte sie auf, bis ihr Wieder abgereist seid. Kämpfe gut, Eivor. Komm zur Siedlung, sobald du fuck? kannst. Okay, das check ich jetzt nicht so ganz. Bogenschützen, los! Es ist ein Game. Da musst du nicht checken. Ja, ich habe mir jetzt gerade überlegt, ob ich mir das eingebildet habe, dass ich das gesehen habe. Aber die Steffi hat ja auch gesagt, ja. Also ist das, die haben ihm wirklich Bein abgeschnitten gehabt und das so gezeigt und jetzt hat er einfach wieder Bein. Mhm. Shit, Alter. Verdammte Sachsenhunde! Bei mir oben! Ja, ich kann meine Karte weitermachen. Boah, ich bin voll im Krieg. Shit, Alter. Nicht den Kopf verlieren, Soma! Bloß nicht nachlässig werden! Niemals. Oh, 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 ich habe kommentiert, der Kommentar von kommentieren, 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 Kommentare, kommentieren. Alter, aber jetzt mal... Hey, stopp, sorry, jetzt die Szene vorher und ich komme nicht mal Zeit über, um da wirklich darüber reden. Alter, not cool diese. So, also Moment, jetzt erstmal kommentiertes. Ich hole Godzilla und der regelt alles für mich. Ach so, ah, das ist weg vorher gewesen, ja voll. Dann haben wir nicht genau angeschaut. Was nicht genau angeschaut, Brudi? Was nicht genau angeschaut? Ich kann, ich. Nein, nicht, dass ich nicht genau angeschaut habe. Ich weiß, was passiert ist, aber alter, strange shit, Mann. Jetzt, aha, du meinst, wegen dabei habe ich nicht genau angeschaut. Genau. Ah, okay. Ja, aber jetzt da auch, dass er jetzt da ein Gott soll sein, Alter, oder so etwas Gottähnliches, so. What the fuck, Bro? Du bist mein Bro. Bin mit dem aufgewachsen, ja. The fuck, Alter? Jetzt ist das okay, aber wenn Odin das sagt, akzeptiere ich das. Dann wird das so sein. Ja gut. Okay, ja, nimmt die ganze Story eine interessante Wendung, würde ich sagen. Ja, so ich nicht noch nicht. Ja. Okay, was haben wir da? Ah, bla bla bla. Ist das diese? Ah, okay, diese. Ich bin letztes Mal irgendetwas am Level gewesen, aber ich weiß nicht mehr ganz, was. Wo waren das? I don't know. You don't know. You don't Ja, ich bin den know. Stream You da mal don't nicht am know. Mitverfolgen, weißt Oh, was? du. Mhm. Kannst du nur? Das tut voll weh im Herzli. Ich höre dich. Ich bin so dabei. Okay, ja gut, immerhin, oder? Gell? No. No, momentan gerade so. Aber auch etwa nicht mehr so lang. Okay, alle lassen mich allein. Nehmen wir Schleichen, das kann ich mal verbessern und da den Hammer noch verbessern. So, gut, ist egal. Und dann. Ja Mann, meine letzten Worte sind, ich hätte sollen die Axt verbessern. So. Stirb, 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 stirb! So, Mann. Oh, Töre macht's! Was ist denn los da? Töre! Angriff! Hab nochmal zurückgespult. Es sieht schon so aus, aber es wechselt schnell weg. Ah, okay, alles klar, danke dir. Nein, ich habe wirklich gemeint, dass die sind ab. Die sind ab. Nichts hält ihn aufrecht am Boden. Ja, doch. Ja, Mann. Oder so. Voll. Waren das jetzt alle? Wir haben sie vorerst zurückgedrängt, aber ohne Gudrums Heer haben wir nicht genug Männer, um die Feste zu halten. Okay, das ist ein hure kurzer Krieg. Das war das Wichtigste. Ich habe hure wenig umgebracht, Mann. Aber ich habe halt gerade die Fette weggemacht, wahrscheinlich ist das Problem gewesen. Könnte noch möglich sein, ne? Ja, ups. Sorry. Tut es nicht leid. Ja, Gudrun irgendwie. hat voreilig geurteilt, Eivor. Du kannst es mit dem Besten von uns aufnehmen. Geh zu deinem Bruder. Die Worte lieber Menschen helfen schneller als jedes Kraut. Ich werde hier übernehmen. Mögen die Götter dich leiten, Opa. Bis wir uns wiedersehen. 100% übereinander. Läuft. So, gut. Und ich muss jetzt da noch mit dem Brudi reden. Ha? Was? 5000 Meter in die Richtung? Ja, Das ist Arschlecken, diese. Ist das zu Hause oder was? Machst du Teleportation? Ja, so fuck. Ah, da, okay, ja, der ist zu Hause, diese. Sigurd ist endlich zu Hause. Eine Feier steht an, aber er hat schlechte Laune. Ja, nee, ne? Das nehme ich an, wenn dir der Arm ab. Es ist gerade rausgekommen, dass er irgendwie so eine Art Gott ist und ihm ist der Arm abgehackt worden. So der Grenner, er ist Gott, hallo. Ein Gott. Oder eine Art. Das, ja, eine Art Gott. Das muss auch zuerst herausfinden, was er kann, was seine Aufgabe ist und so. Und ja, ich weiß nicht. Das soll er nicht schmollen, das soll er ausprobieren. Das weiß ich ja schon nicht mehr ausprobieren, was ich alles kann. Ja, keine Ahnung. Ich weiß auch nicht, ob ich jetzt wirklich so begeistert wäre, wenn ich plötzlich ein Gott wäre. Ich meine, ich bin nur schon nicht begeistert gewesen, als ich die Verantwortung im Metallbau in der Bude bekommen habe, so für Dings. Wir müssen ein Platinstegengeländer machen. Bäh. Oh, und ich habe das Ding dann noch müssen, weißt, schön fein polieren und so am Schluss alles. Und dann habe ich so gedacht, ja gut, perfekt, alles fertig oder Ende poliert. Dann hat es geheißen, ja nein, da ist eine Schweißstelle nicht gut. Da, die Schweißnaht, die musst du nochmal machen. Was? Ich? Nein. Ich? Ach du. Das ist mir schon zu viel Verantwortung gewesen, habe ich abgegeben. Alle im Langhaus. Ja. Nicht wollen schuld sein, sonst wird mir das noch vom Lohn abgezogen. Wie soll ich ein Platin-Stegengeländer zahlen? Es Platin! Platin! Ich keine Platin-Stegengeländer, hallo? Inox, lange Führung, ist ja schon genug teuer. Es gibt beknackte Leute, glaub mir. Ich weiss. Ich arbeite alltag auf dem Gewerbe. Was wir sehen, das ist grauenhaft. Ja, und unsere Bude hat da noch, weißt du, für extra so Villen und so haben wir Sachen gemacht. Das ist vor allem Ja. so, unsere Hauptklienten sind fette Villen, teure Kaufhäuser und so Zeug und... Ja, Sigurd! Zurück an deinem Platz! Ja, you know that feeling, you know. Mich vermisst, ja. Ich kenn das, ich hab das auch. Das glaube ich gern. Sehr, sehr. Was? Du hast dir ganz schön Zeit gelassen. War das der Grund? Hat es dir gefallen auf meinem Thron? Zum Teil Leute, die wählen Farben für Ich ihre tat, worum du Länder gebeten aus, hast. das Und ist alle mir Zweifler hast du getötet. So ist es nicht gewesen. Randvi, sie wird es dir sagen. Ah ja, wird sie? Meine liebe Frau. Wird da weg. Ein Geschenk ihres Clans, um meinen Ehrgeiz zu zügeln. Ja, sie wird mir ganz sicher die Wahrheit sagen. Was hat dir die Drude Fulke angetan? Nicht nice. Irgendetwas stimmt nicht mit dem Bruder. vorstellen, was ich gesehen habe. Ja, ist und erfahren. Ein Kind der Götter, das bin ich! Herr des Krieges! Ein römischer Mars! Ich weiß, wer ich bin, kenne mein Schicksal! Du stehst mir nicht mehr im Weg! Okay. Bruder. Vergib mir. Ich bin müde. Der Tag war lang und es ist viel geschehen. Ich muss raus hier. Okay. So ist er schon seit seiner Rückkehr. Kannst du mit ihm sprechen? Ihn beruhigen? Ich versuch's. Nein, ich gerade wollte sagen, ich probier's. Aber der wirkt ziemlich angepisst auf mich. Hört nur, hört! Frohlocket, ein jeder von euch! Heute ist ein Tag zum Feiern! Unser Jarl ist... Basim, gesellst du dich zu uns? Ich werde sicher bald feiern. Doch heute Nacht fühle ich Schwermut. Ich möchte lieber hier allein meinen Gedanken nachhängen. Okay, ciao. Ich verstehe. Nimm dir Sigurds Stimmung. Halt die Fresse. Wo ist Sigurd hin? Gute Frage, wo ist er? Strecke deine Flügel, Synin. Da hinten. Hundi, was geht? Na, mein Junge. So. Okay. Alter, krasser Scheiß. Nimmt mir jetzt hart Wunder, wie es weitergeht, Mann. Oh. Ich. Erstmal mit hängen bleiben, geht's weiter. Ja. Ah, da hinten ist er. Da bist du ja, Bruder. Was machst du hier draußen? Ich habe dich gesucht. Sigurd? Sigi? You alive? Starb im Kampf um meine Ehre? Das dachte er. Dann war er ein Narr. Meine Ehre muss nicht verteidigt werden. Sie ist unerschütterlich und ungetrübt. Ich bot ihm einen Ausweg an. Lass die Vergangenheit ruhen. Zwischen damals und heute liegt ein Graben so tief wie der Tod. Ich wurde geprüft, Eivor, in einem Schmelztiegel aus Blut und Feuer. Und in meinem Schmerz wurde ich neu geboren. Du denkst, ich sei nicht mehr so groß wie zuvor, doch das stimmt nicht. Ich bin noch größer. Mein Geist ist eine Quelle der Vorhersagungen, Visionen, die mir zeigen, wer ich bin. Allein dafür bin ich für all mein Leid dankbar. Sigurd, ich möchte es verstehen, aber all das, was du sagst, ergibt wenig Sinn. Basim sah all das in mir, so wie auch Fulke. Sie war grausam, aber sie hat die Wahrheit gesagt. Ich bin mehr als der Mann, der ich war. Mehr als die gebrochene Gestalt, die vor dir steht. Sieh genauer hin, Eivor. Sieh mich an. Sieh selbst, was sie in mir gefunden haben. Siehst du es? Meine wahre Größe. Ich weiß nicht, was das bedeutet. Sieh. Das ist das Gesicht eines Gottes. Ich sehe nur meinen Bruder und ältesten Freund, der wieder dort ist, wo er geliebt und verehrt wird. Da, wo er hingehört. Du bist gütig, doch dein Blick wird von einer Vergangenheit getrübt, die ich nicht länger sehe. Unsere Wege haben sich getrennt. Geh. Ich möchte allein sein. Geh zurück zu meinem Fest und betrinke dich. Feiere für mich die Tage, die uns erwarten. Okay. Uiuiui. Noch ein bisschen Fenster auf, da ist ein bisschen warm da rein. Brust. Brust? Ja, das ist etwas Schönes. Gell, Edi? Schon. Er schweigt sich im Willen, ja genau. Ja, ich hätte echt nicht gedacht, dass er das durchzieht. Weil ich streame jetzt schon hure lang und er sagt immer noch kein Ton. Ruft mich zurück zu Rand. Kein Ton! Ich bringe dir Keine! besser die frohe Kunde. Mal, er hat den Schorst Tschüss gesagt. Hey, ja, das ist... Also es wäre unanständig, wenn man das nicht macht, oder? Mhm. So. Gut. Erstatte Janzfick Bericht. Okay. Gehen wir mal zu der Janzfick. Hey du. Herr Janzigi, du. Ja, hoi. Was geschah gestern? Du und Sigurd seid während des Festmahls Was geschah gestern? Ja, ich habe herausgefunden, dass du Janzig bist. Ohne ein Wort. Wir haben geredet. Genau. Ich hatte so viele Fragen und er nur wenige Antworten. Ich wünschte, ich könnte Oh, mehr ich habe ganz viel kommentiert. Es macht auch kurz Pause. Kommentiertes Kommentar. Ah, die Steffi hat noch geschrieben, has auch zurückgespult, sieht wirklich so aus, als würden ihm Beine und die Arme fehlen. Schräg. Ja, eben, gell? Er dreht komplett am Rädli und du bringst ihn um die Ecke. Ja, wer, wie, wo, was. Ja, das mache ich ab und zu, oder? Wenn mir die Leute ein bisschen zu viel am Rädli drehen. Er hat ein paar Schrauben verloren. Ach so, der Brudi da. Nein, dem mache ich safe nicht, hallo? Hat nicht sie gesagt, sollte ich mit ihm reden? Weiß ich nicht. Ja doch, irgendwie schon, glaub, nein. Doch, weiß ich nicht, doch, voll. Hast recht. So, bin wieder da, sorry. Gut. Kein Problem. Jedem Unglück geben, das ihm widerfuhr. Doch seine Rettung rechnet er mir nicht an. Ich verstehe es nicht. Und doch spricht er mit dir. Mich bedenkt er mit eisernem Schweigen. Also, was nun? Das ist für Suzexe. Wir brannten es nieder, um einen Mann zu retten. Doch ist er kaum noch der Mann, nach dem wir suchten. Wohl wahr. Ach so, meinst du, dass ich am Schluss wahrscheinlich muss gegen ihn fighten, hä? Ja, das könnte noch sein, hä? Fände ich nicht so toll, aber ja, hast schon recht, könnte gut sein, voll. Spoiler-Alarm, ja gut, du, was willst du da spoilern? Er kennt das Spiel auch noch nicht, das ist eine Vermutung, die wir haben, weil Ubisoft immer ein bisschen das Gleiche bringt. So. Immer so in die gleichen Plots. Die sind eben soft. Ja. Ubisoft. Mhm. Genau. Ich möchte die Bündniskarte einsehen. Nach der Bündniskarte glubschen. Haben wir da... Ostsachsen, das könnten wir noch einnehmen. Ist ein bisschen zu hoch. Ist auch noch ein bisschen zu hoch. Lincolnshire. Okay. Könnten wir auch noch machen. Wie heißt das heute? Gibt es irgendeine Ortschaft, wo Lincolnshire heißt? Ich kann mir das auch nicht sehen. Okay. Das wüsste eventuell Steffi. Mm. Oh, Schabam, er hat sich Schweigen gebrochen. Ich habe es sehr lange durchgehalten. Ja, das ist so. Und der Mumu hat noch geschrieben, ich kenne das Game wirklich nicht. Ja, das ist so. Voll. Ach so, ja dann. Und jetzt endgültig tschüss. Ja, in dem Fall, schlaf gut, du. Träum schön. Und so in etwa, bei fast jedem AC ist vom Hauptcharakter ein geliebter Mensch verstorben. Ja, eben siehst. Das meine ich. Immer ein bisschen das Gleiche. So. Nee. Nee. So, okay. Also. Eddie, Meli, irgendeine bevorzugte Wahl, Lincolnshire oder Ostsachsen? Ja, Sachsen klingt nicht schlecht. Ostsachsen, okay, nehmen wir Sachsen ein. Was ist mit Estsexe? Wir haben einen Ruf vom Aldermann Kollenkesters erhalten. Ja, In einer oder was sagst du, Angelegenheit von Scheitern? größter Verschwiegenheit wurde Ja, nach hat dir jetzt persönlich andere gefragt. gesagt. Sehr geheimnisvoll. Ja, das andere. Ich kann immer noch das andere nehmen. Einige da. Ebener König Elfrieds. Meinen Spähern zufolge Mach was ist er gegen ein Mann, den dem es Liebepunkt. eher um seinen Ja, Genuss als ich die wollte Sicherheit sagen. seines Volkes geht. Okay, Geh mit Mumu, Bedacht vor. was soll ich als erstes nehmen? Das da? Oder das da? Was ist mit Lincolnish hier? Ein recht prahlerischer Mann namens Hunwald kam vor kurzem an und wünschte, mit dir zu sprechen. Etwas höchst Wichtiges, sagte er. Wo ist er jetzt? Unten am Hafen, zecht mit meinen Spähern und jagt die Fische aus dem Fluss. Er erwartet dich voller Spannung. So, also entweder das oder das andere. Mumu, dein Einsatz. Dankeschön. We're waiting for Mumu, bis der schreibt eine Comment. Komm schon, Mumu, schreibe eine Comment. Stunden später. Jay, immer noch am Warten. Ja, sag ich. 3 Stunden später. Komm schon, Mumu, schreib Comment. Ich warte immer noch. Genau. Okay, ja, sieht aus, als würde da kein Kommentar kommen. Dann. Ja, bö. Ja, bö, Okay, ich also weiß Deutsche es sagen nicht. jetzt auch Sachsen. Auch Sachsen? Ja. Okay, dann ist die Wahl gefällt. Gut, okay. Dann gehen wir ab nach Ostsachsen. Was ist mit Beraten, East-Sachsen? was Wir ist haben mit einen Ruf vom Eschtsachsen? Aldermann Kollenkesters erhalten. In einer Angelegenheit von größter Ja, Mann. Verschwiegenheit wurde nach dir Eschtsachsen. persönlich gefragt. Sehr geheimnisvoll. Bö, Und wer da ist ist dieser gerade der Aldermann? einarmige Bandit Ein Untergebener durchgelaufen. König Alfreds? Wo ist denn Meinen der Spähern hergekommen? zufolge ist er ein Mann, dem es eher um seinen Genuss als die Sicherheit seines Mit dem Volkes Pöppel geht. ist es Geh mit langweilig Bedacht vor. Gut, ich werde mich Eiszeachsen geloben. Ich breche sofort auf. Ein Bündnis in Estsexe wäre höchst wertvoll, aber sei vorsichtig. Okay, ich bin vorsichtig, keine Angst. Alles gut. Finde Birstan und besprich mit ihm. Ja, sprich mit ihm, okay. Ja gut, ich werde diesmal tun. Eivor, hast du Werch gesehen? Nein, Petra, weil du scheiße bist. Immer noch. Immer noch. Sie wird's immer bleiben. Ja. Ja. Ich habe hier ein paar Sachen, die einfach nach dir rufen. Okay. Lass mich Zeig deine mir, was du Waren sehen. anzubieten hast. Nur ein Narr würde da Nein sagen. Nur echte Krieger können sowas tragen. Das passt gut zu dir. Okay. Ja gut, also dann schauen wir mal, was ich überhaupt so habe. Alle Plunder mal verkaufen da. Immer ein Vergnügen, Geschäfte mit dir zu machen, Eivor. So. Gut. Okay, haben wir da mal ein bisschen etwas verkauft. Davon So. kann man nicht genug haben. Ja, ich weiß, Ist dein ich Einkauf weiß. schon erledigt? Nein, ich muss nur nachschauen, was ich überhaupt habe, bevor ich da Ich muss kann los. Bis pösteln. bald. Nein. Wir sehen uns, Eivor. So, Inventory, oder? Ja, was haben wir denn da Neues bekommen? Was ist denn das? Ein Dolch. Ah, okay. Boah, weißt du was, nicht mehr so eine Hand der Dolch. Ganz krass. Oh, der ist unsichtbar. The fuck? Da, jetzt. Boah, krasser Dolch, Mann. Cranky shit. So, jetzt rennen wir mal ein bisschen nur mit dem Dolch rum. Badass. Okay, nein, da muss ich schauen, genau. Da in der Tasche. So. Tasche. Ah cool, da kann ich wieder etwas upgraden. Sollte ich aber gleich noch einen davon kaufen, dann kann ich nochmal upgraden. Die sind gut. Okay, also dann. Was ist das da? Okay. So. Was Lass kannst du mich mir heute deine Ware sehen. Sowas kann man einer doch von immer denen da. gebrauchen. Einzigartig. Das meine ich ernst. Und da hat's nochmal einen Dolch. Dann könnte ich so Zweihand-Dolch machen. So stechen, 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 stechen. Zwei Hand da. Das ist aber umständlich wie eine Sau. Hä, wieso? Die mit zwei Händen musst du haben. Nein, hast du in beiden Händen einen Dolch? Ah. Damit hast du die richtige Wahl getroffen. Sonst nichts? Nein, sonst nichts. Ist gut. Danke, ciao. Oh, Scheiße. Wir sehen uns später. Sveni. Lass dich mal wieder Wow. blicken. Nicht wirklich. Sveni, steh. Ich muss noch buddeln. Das ist mein Stein. Das Dach nicht fertig. Oh je. 1, 2, 3 und 4 Blöcke. Nein. Echt Also jetzt? schnell 4 Steine abbauen. Ja, die Frage ist wo? Muss ich jetzt übersäckeln? Okay, tue ich halt schnell von der Fischerplattform, von der Tele 4 Steine abbauen. The fuck? Was will denn der da? Gut siehst du heute. Ich bin dankbar, dass Basim zurück ist. Es gibt noch so vieles, das ich von ihm lernen möchte. Gorm ist tot. Namenlos und allein jenseits der offenen See. Ein Meister des Ordens, vom Stamm ihres sterbenden Baumes gehauen. Du näherst dich den okay, Wurzeln. Zu. Aha, aha. Nimm dies. Das dient deiner Sache mehr als meinen Taschen. Ah, gut. Ich hoffe, du hattest nicht zu viel Ärger deswegen. Als Zeichen meiner tiefen Dankbarkeit sollst du dies haben. Sehr gut. Doch gibt es noch mehr zu tun. Arschloch. Ich muss gehen. Dann gehe in Frieden. Ja, man, Penner, Drecksack. So, aber kurz das Bett holen. Ja. Ah ja, voll. Was ist der dort? Easy. Dann noch da hin. Hallo. Hallo. Huh, Soll wer ich bist dir denn etwas du? schmieden? Guten Tag. Ist Gunnar nur kurz weg oder verreist und hat das nicht erwähnt? Ich bin Rima. Gunnar ist ein Freund von mir. Er bat mich, sein Geschäft zu führen, während er fort ist. Schön, dich kennenzulernen. Es ist seltsam, Gunnar nicht in seiner Schmiede zu sehen. Also, soweit ich weiß, hat er einen triftigen und schönen Grund für seine Abwesenheit. Und somit bin ich hier. Wenn Gunnar dir vertraut, werde ich das auch. Dann hast du wohl einen guten Geschmack. Sieh dir an, was ich hier habe. Ja, okay. Alles klar, dann zeig mal. Zeigst du mir deine Waren? Hallo, da hinten. Nein. Da hinten. Mhm. Das ist ja das Zeug, das ich da schon habe, ne? Ah, das ist meins. Stimmt, blöd. Voll. Bei der kann man ja gar keine Ausrüstung kaufen. Nein, von dem habe ich auch keinen. Scheiße. Das heisst, den kann ich gar nicht upgraden. Doof. Der hat sich gar nicht bewegt. Okay. I've been looking for Sandstein. Ja! Also respektive nicht Sandstein, nein, Sand sollte ich haben. Was macht ihr da? Weil Sandstein kann ich nicht schmelzen. Ja, geht schlecht. Eben. Oh, cool. Angriff wird nach jedem Treffer erhöht. Das klingt gut. Oh, schöne Axt. Gefällt. Fertig? Yes, finish. Zeig Oh, mir- ups, das habe ich mir Oh, ein verklickt. Oh. War es das? Ja. Ich hoffe. Ich muss leider aufbrechen. Bis bald. Oinki. Bubeli, was machst du für komische Geräusche? Scheiße, die Sonne geht auch schon wieder runter. Cool. Das braucht jetzt zum Verbessern. Ach so. Mehr Eisen. Ich muss wieder anfangen Eisen sammeln. Okay. Im Fall brauchen die wahrscheinlich alle mehr Eisen. Hm? Doof. Tja, okay, gut. In dem Fall wird nächstes Mal Eisen gefarmt. Ja, bravo. Yeah. Ja, muss das sein. Ja, eh. Leider. Ja gut, dann gehe ich mal schauen, ob ich da im Dorf noch irgendwas kann upgraden. Willst du was erreichen, dann musst du einfach Eisen beißen. Aha, ich dachte, da muss ich einfach irgendwo hinzeichen. Ja, kannst probieren. Eichenzeichen. Was kannst du mir heute anbieten? Ja, Mann. Reichenzeichen, oder? Die reichen Zeichen, ja. Ich bin hier, falls du noch etwas brauchst. Echt jetzt? Nun muss ich gehen. Auf bald. Erkunde nur weiter. Oh, du mir Gold geben? Echt? Du mir Gold geben? Danke. Da fehlt mir noch Rohstoff. Du zu mir kommen. Du mir Vater oder auch geben? Was brauchst du da? Mehr Rohstoff, okay. Oh, du mir Vater geben. Gut. Autsch! Wo ist das Arschloch? Hm. Wo ist das verdammte Arschloch? Ich nehme an, dann bist du gerade von einem Pfeil getroffen worden, hä? Macht der Anschein. Entweder Pfeil oder Harpune. Autsch! Nein, Harpune. Okay, also ich muss eindeutig noch mehr Überfälle und so machen. Aber Leute, ich würde sagen, das machen wir dann nächstes Mal. Ja, jetzt ist nämlich mal Fressenszeit für Grinche. Ja Mann, Grinche-Fütterung. Fütterung der... Raubtierfütterung. Ja, etwa so. Fütterung der Raubtiere. Ganz genau. Gut, in dem Fall würde ich mal sagen, ciao zusammen, schönen Abend, wir hören uns, peace.